Was? So, es is, hey, warten mer mal schnell e Viertelstund, bis die YouTube bequem. Was? Das is neu! Okay! Hab ich! Schmidi! Ah! Ich hab de Alertsanser nimmi mehr, was is denn do schon wieder los? Schmidi! Siehst, Alter! Und übersetz ich für die. Merci dir! Bussi auf das Nussi! Alter, ausnahmsweise kein Popo, Mann. Ich hab einfach innerhalb von de ersten 2 Sekunden gesagt, habe die Ehre. Hab ich! Ich bin's, 1 Birger an 1 Mittwoch. Net Mittwoch, Vollidiot. Ich weiß überhaupt nicht mehr, was für ein Tag das is. Keine Ahnung, Montag, alter Trottel. Was wollen Sie? Timmy Boy, merci dir! Grüß dich daheim, Schluss jetzt! Drink right, merci dir! Hast no net gesehen, aber hier dafür ein Fahrschüler-Anmachspruch. Verwechsel ja die Gangschaltung net mit was anderem. Und dann hinten noch ein Bein. Na, jetzt! Brudi! Austrian Sepp! Ich hab net vergessen, was letzten Mittwoch passiert is. An gemütlichen Stream und hoff, habts an angenehmen Start in die Woche ghabt. An Witz. Geht so. Geht so. Was is der schnellste Weg zwischen Taubstumme a Diskussion zum Beenden? Was is der schnellste Weg zwischen Taubstumme Diskussion zum Beenden? Man dreht's Licht an. Das war bis jetzt der beste, den du unter diese Donation geschrieben hast. Sag ich dir, was is. Seit langer Zeit! Ja, Austrian, heut hast du einen rausgehauen. Der is net so schlecht. Der, nein, muss man sagen, der is net so schlecht. Okay? Ja, Austrian, merci dir, wie halt fuck, fick dich. Was is denn mit dem Chat eigentlich? Warum is da bloß ein scheiß Kaßreim drin? Was is das? YouTube! What the fuck are you doing? Ja, geht's alle auf Twitch und schreibt's da in den Chat. Da, ja! Haben wir jetzt feine, ja! Haben wir uns jetzt einer bequemt? Ja, 2 Minuten nachdem ich online gegangen bin, denkt sich der YouTube-Chat, ja, kann man mal was so sagen, keine Ahnung, da Zeit werden. Bin mir nicht zu hundertprozentig sicher. Knödelwurzler! Max, nom, nom, lecker, nom, nom, nom. Knödelwurzler! Neues Mitglied! Oh, da müssen wir gleich die noch. Was ist denn jetzt wieder? Peter! Merci für den Resub! Okay, nochmal einer hinten noch, hey. Grüezi in Alpha, was is, gibt's heut, weiß ich nicht, Mitgliedschaft wieder mal umsonst? Bin unschlüssig. So, an der Tröte müssten wir noch üben, aber egal. Manu Knödelwurzler, habe die Ehre, welcome to the squad, merci für eure Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Manu, habe die Ehre, Knödelwurzler, wer nicht mitmacht, ist eine Kackfrisur! Leider hat der Flo meinen energischen Blick unterbrochen. Flo, merci für dein Zwickel 34. Timmy Boy, merci für dein Drilling. Ich hör da weitermachen. Was? Ich hör da weitermachen. Was? Ja Gott, hab ich jetzt lang gebraucht, bis ich den Satz verstehe, was du meinen kannst. Fix Läden, Alter. Merci dir. Marvel Mania. Nachschau-Squad. Ja, das mit dem, was ist denn das Reddit Plays Ding ist wichtiger, sorry, das ist diese scheiß Pixelkacke da, wo die Leute auf der ganzen Welt irgendwer einen Pixeldreck malen, oder? Wer tut sowas? Wieso mobilisieren wir uns nicht einmal mal das Vollbier-Squad-Zeichen da irgendwo hin? Das ist ja die Frage. Wie lange geht denn das noch? Vielleicht dürfen wir am Mittwoch doch nicht fischen. Marvel Mania, merci für dein Zwickel. Harald, merci für dein Sechser. Bussi auf das Nussi. Was ist da schon wieder? Sprengi. Canvas schon wieder erweitert. Warum nicht? Was für Canvas? Ach so, mit diesem Pixel. Da. Geht der Chat? Ja, mach, ich weiß nicht. Marvel Maniac, in ein paar Stunden ist vorbei. Oh, jetzt hat er sich einigermaßen davon. Wir waren das jetzt, der Franzl. Nein, der Edwin Schleck. Ich kenn mich doch nicht aus. Was ist schwarz und liegt am Meeresgrund? Sicher kein Wunschkind. Ich hab schon irgend so einen asozialen Scheiß erwartet, sag ich dir, wie's ist. Hey, Bauer Mich, merci für den Resub. Ja, Edwin Schleck, merci für den Resub. Franzl George, Grüße zurück. Kletti, hau tritt zurück. Borndl Hans, merci für den Resub. Alter, 50 Monate, du gottverdammter Geschubster, Alter. Was ist mit dir? Da war hingehört, wo einer sonst, Alter. Wer war denn das jetzt? Ich kenn mich schon gar nicht mehr aus, vielleicht jetzt ist der Bernd Lanz da. Entschuldigung. Kletti, merci für den Resub, Alter. Boah, die Wasens sind auch da. Alter, hat dir dein kleiner Bruder verzählt, dass ich ihn im Weinfest im absoluten Todessuff getroffen hab? Nach 25 Jahren. Ich geh davon aus, dass er's dir erzählt hat. Sagst du mir einen schönen Gruß? Pretty Boy! Was? Mopsbälle, Schüsselbrüste, Wollmänner, Schleideräuter, Oggen, Garsongas, Zampelinis, Kornknödel, Knetmoppen, Nippelpisten. Warum denn Schüsselbrüste, Alter? Warum denn? Was sollen denn Schüsselbrüste sein? Sag mal. Aber Nippelpisten gefallen mir auch sehr gut. Ich muss noch weiterlesen. Boarisch Blut, ich muss noch schnell weiterlesen. Humor folgt Smiley mit Freudentränen. A Dunkelhäutiger und a Jude springen vom Hochhaus. Wer land erster? Da Dundelhäutige, weil Ketten schneller HANND. Ich geh dann mal in die Hölle, ja. One ticket to hell, please. Und ich sitz wieder neben, ich sitz am Beifahrersitz. Boarisch Blut, merci dir. Ich muss noch weiterlesen. Penispressen, Lustknollen, Hüpfmoppen, Augenschmausis. Echt jetzt? Hey, Alter, du, zeig mir mal deine Augenschmausis. Für die nächsten halbe. Und jetzt bespaße mich und zeig mir deine Okolonzen, du Narr, du Schwachkopf! Leit, danke schön, is ja gut jetzt! Hätt ma moi oana sang miassen, dass in Plattling amoi goa nix los is, obstan dern mass heut birk effizieren. Nochmal langsam, Mann, oder ganz langsam. Hätt ma moi oana sagen müssen, dass in Plattling amoi gar nix los is. Das hätt ich sagen können. Obstan dern mass heut birgerfizieren. Diesen Begriff benutzen wir bitte niemals mehr wieder. Das erinnert mich an eine ganz bestimmte Person, da wo ich leicht, da wo ich herscheiß. Durchs Maul. Ja, da kommt der Dünni aus dem Maul heraus. Damit wir gleich einmal für alle, falls irgendwelche neue Zuschauer dabei sein sollten, gleich mal wissen, wo hier das Nivea ist. Ja? Richtig. Manu, merci dir. Ja, schau, merci für dein Sechser. Für die nächste halbe. Alter, kostet bei a halbe 6 Euro. Bist du bsuffa? Wahrscheinlich net. Wennst bsuffa bist, bist du arm. Ja, schau, merci dir. Timmy Boy, merci dir. Wie? Schreib ich so schlecht? Na, ich bin behindert. Das war der Grund. An den Drachenlord? Na, ja, aber so ähnlich. Ich kann nicht sagen an den Drachenlord von TikTok, weil der Drachenlord ist mittlerweile auf TikTok, aber so ähnlich, ja. Bist nah dran. Herr Manuel Schuch, warum tauchen Nachrichten, wo ich am Handy schreib, nicht am TV? Versteh ich nicht. Es gibt, Herr Schuch, es gibt da drin oder in dem nativen YouTube-Chat des Programms. Ich weiß nicht, wie ich dir das erklären soll, was ich da jetzt frag. Herr Back! Wie geht's? Fangen wir an! Wir haben noch 3 Minuten. As always. Wir fangen immer erst um 10 nach an, bis sich die Gemeinde einfindet, weißt du selber, was ist. Aber mir jetzt wieder. Warte, du warst doch schon mal Mitglied, oder? Egal! Ab in den Chat, habe die Ehre, Abak, wenn ihr mitmacht, ist raus! Dem zeig ich meine Augenschmausis! Augenschmausis, Alter. Was ist denn, Pit? Was ist denn mit dir? Du tust doch nichts anderes wie von Stream zu Stream googelst du irgendwelche Scheißbegriffe für Depp. Sag's, wie's ist. Ich möchte mich entschuldigen, dass ich letzte Woche nicht da war. Herr Wulfric! Ab jetzt wird wieder eingesuchtelt, so wie immer. Einschaltungszeichen, Einschaltungszeichen, also habe DRRRRRT. Ah, habe DRRRRT. WB, Mister Wulfric. Entschuldigung ist hiermit angenommen. Merci dir. Und ja, aber merci für die Mitgliedschaft. So, Schluss jetzt. Birger, deine Podcasts sind schon geil. Hör ich grad alle an, die schon, Alter, sind voll geil. Mister Jacke, ich wünsche viel Spaß damit. So. Birger, Bayern braucht Hilfe auf r/place. Bayerische Fahne auf Deutschland in der Europakarte. Ich hab ja gar nicht gewusst, dass das, ich hab das nur so beiläufig. Ich kann aber auch nichts verzeihen da! Hardcore! So, dann gibt's möglicherweise eine Planänderung am Mittwoch. Geht das noch bis Mittwoch? Kann mir das jemand, ich hab's vorher doch schon halber gelesen, der Wulfric hat's mir extra reingeschrieben, ich Volldepp hab wieder bloß gelesen, aber nichts verstanden. Oder aber nicht zugehört, wollte ich grad sagen. Geht das noch bis, ist angeblich heut vorbei. Verdammt! Das, wenn ich gewusst hätt. Wär ein schöner Content gewesen. Hätt ma probieren können. Aber wie viel Leut muss man da sein? Da muss da zu 10.000 sein oder so, dass da irgendwas zerreißt, oder? Außerdem, bis ich da im jeden erklär, ich weiß ja nicht mehr selber, wie es funktioniert, aber wahrscheinlich hast du da einen Pixel, da drückst drauf. Ich frag mich da, also um einmal kurz zu erklären, was das ist. r/place, das ist irgend so ein Scheiß auf Reddit, oder? Mit Reddit, da hab ich sowieso nichts am Hut, weil ich Reddit hass. Egal, auf alle Fälle, das ist so ein, wie erklärst du das jetzt irgendjemand, der keine Ahnung hat? Das ist, Da is a Beutel. Okay? Und da kann die ganze Welt seht das Beutel und wenn du da an Pixel druckst, dann kann du, genau jeder, fucking everyone, kann da draufdrucken und sagen, was der Pixel für a Farb haben soll. Und jetzt gängen natürlich Leut auf der ganzen Welt her, das is irgendwie a riesengroßes Internet-Event, bla bla bla, das is jedes Jahr um diese Zeit, wenn ich mich recht erinnere, aber ich hab halt nicht dran gedacht. Dann kannst du da zum Beispiel die Deutschlandfahne einidingsen und die ganze Welt sieht das dann. Also, und da han halt wirklich Millionen, wir zeigen's halt einfach, ich hab nicht mal einen Link, schickt's mir einen Link einer. Ich kann's nicht einmal herzeigen, weil ich in dem neuen scheiß OBS-Setup nicht einmal einen Bildschirmabfilmen-Modus hab. Oh! Ja, auf alle Fälle, ja, muss da zu einer Millionszeit, dass man da diese Pixel farbig umtut und dann Beutel zeichnet in der Gemeinschaft. Was ich mich da immer frag, is, wie kriegen die das so sauber hin? Kann man da Schablonen drüber legen für a Community oder wie läuft das? Oder tut da jeder nur noch gut Klick und dann am Schluss kommt das schon aus, so wie's ausschauen soll? Da han ja teilweise Beutel drin, die voll gut ausschauen. Warte, ich klick mal schnell drauf. Schau mal, möchtest du YouTube wirklich verlassen? Ja! Na! Dann hab ich kein Twitch und kein YouTube mehr. Das war a bissel dumm. Das war ich gern schnell drauf. Ja, weg! Nein! #ZERODEPF in den Chat für da BIRGER Silhouette mehrerer Büsten als Unterstützung. Silhouetten mehrerer Büsten? Unterstützung? Was? Bei mir geht die Reddit-Seite übrigens nicht auf. Doggy! So, hab wieder Zeit zu fix 9 Tage arbeiten, dann Urlaub pünktlich zur Sommerpause, Urlaub ranzen in die Sonne hängen. Lass mich kurz überlegen, ich hab noch genau exakt ebenfalls 9 Tage. Lol, Alter! Beste Leben, Alter! Our CDN was unable to reach our servers. Please check Reddit status if you consistently get this error. Ja, Seite kaputt, Alter. Seite kaputt, keine Ahnung. Ja, aber merci dir für den Fünfer. Schluss jetzt mit der Donaterei. Kinder, wir spielen jetzt. Die Seiten gehen sowieso nicht. Kaputt. Es gibt ein Overlay, das du als Plugin für deinen Browser runterladen kannst und dann wird der richtige Pixel angezeigt, den du setzen sollst. Ein Hardcore hab ich nicht vorgelesen, warum nicht? Die Jünger Birkbärts haben sich eingefunden. Möge die Zerpimmelung beginnen. Praise the Vollbier-Squad. Das is richtig. Löwensepp, zu solch später Stunde. So, Alert Sounds sind jetzt aus. Habe die Ehre, Birger as fuck, ein schöner Stream, Rundinger Schlossbräu, Bussi aufs Nussi, merci dir. So, kurze Ansage, bevor wir anfangen. Ich muss, weil's nimmer recht viel Gelegenheit dazu gibt. Und zwar, ich hab ja letzte Woche am Donnerstag, hab ich's im Discord geschrieben und wo hab ich's noch geschrieben? Ich glaub, auf Facebook. Ja, who the fuck cares about Facebook? Keine alte Sau, egal. Wenn's bloß fünf Leute lesen, dann passt das schon. Leider Gottes, da haben wir letzte Woche im Stream, glaub ich, auch kurz drüber geredet, werden die Preise bei mir im Shop wieder teurer. Kann ich da was dafür? Leider Gottes nein. Ich arbeite da mit Spreadshirt zusammen, das kennen, weiß ich nicht, ob das die meisten kennen, egal. Diese Preise mach nicht ich. Die han letztes Jahr schon auf die Idee gekommen, so im März, April, da haben wir auch schon mal drüber geredet, da haben's die Produktpreise für T-Shirts sind ein bissel teurer geworden, für Pullis sind ein bissel teurer geworden, für alles halt, für die ganzen Textilien und den ganzen Scheiß. Da hab ich noch gesagt, diese Scheiße mach ich nicht mit. Die Preise bleiben alle so, wie sie sind. Krieg ich halt ein bissel weniger von dem, wenn jemand ein T-Shirt kauft. Ist mir scheißegal. So, jetzt fällt einer ein, hey, den Druckpreis haben wir schon lange nicht mehr erhöht. Der wird jetzt auch noch mal teurer. Und jetzt ist die Zeit gekommen, wo ich leider Gottes mit dem Preis mitgehen muss, weil sonst kann ich's einer gleich schenken. Und entweder hab ich nichts mehr davon und der Einzige, der da irgendwas, mir geht's da nicht ums Verdienen, aber so ist's halt einfach Spreadshirt geschenkt. Was soll ich machen, Alter? Überall nur schlechte Nachrichten. Twitch fällt weg, der Merch wird teurer. Mir geht alles bloß noch auf den Sack. Ich sag das, wie es ist. Ich sag es dir, wie es ist. Aber gut. So viel dazu. Darum hab ich heute das allererste Vollbier-Squad-T-Shirt außergekramt, das wir jemals gemacht haben, das jemals existiert hat. Das ist 6 Jahre alt. So schaut's auch aus. Vielleicht nicht die beste Werbung zum Herzeigen. Aber egal! Und zwar, die Dinger werden teurer ab, oh Gott, lass mich liegen, ich weiß jetzt das genaue Datum nicht, aber Anfang August irgendwann. Ich kann mich nicht dagegen wehren, ich muss die Preise nach oben ein bissel anpassen. Dann wird wahrscheinlich ein T-Shirt 29 Euro kosten anstatt 25. Oder 24 irgendwas. Respekt, dass du nur reinpasst, die sagen, lul. Halt dei Maul! Ich friss nicht, ich beweg mich nicht, ich friss dafür aber auch nix. Das war halt die einzige Todsünde, die ich dieses Jahr begangen hab, ist die scheiß Paletten Dr. Pepper wegsaufen während dem Diablo-Marathon. Das ist das Einzige, wo ich in meinen Körper hineingesündigt hab. Ansonsten, wer nicht viel frisst, der wird auch nicht recht viel fetter. Aber ist ja wurscht. So, Folgendes. Bis in, ja, eine gute Woche lang sind die Preise noch so, wie sie sind. Kostet T-Shirt 25 Euro, Pulli 40 Euro, glaub ich. Und so bleibt's dabei auch noch für eine Woche. Heute ist der letzte Tag, wo's a kleine Aktion gibt, dass der Versand kostenfrei ist. Macht der Satz Sinn? Na. Der Versand ist gratis, sagen wir's so. Wer noch irgendwas braucht, a Vollbier-Squad-Uniform, a T-Shirt, a Pulli, aber was weiß ich denn, der sollte das jetzt tun. Wer keins braucht, dann ist's mir aa wurscht! Gibt's halt versandkostenfrei und fertig, aus, Amen. Wo? Birgerware.de. Wart, ich trigger den Bot. Shop. Na, Merch. Geht Shop eigentlich, ja? Ich bin so behindert, ne? Keine Ahnung. Kappel demnächst aa 60 Euro. Kappe wird's so schnell keine mehr geben. Wer also immer noch ka Kappe net hat, den muss ich leider enttäuschen. Bei manche Donations kann der T-Shirt aa 100 Euro kosten. Du, ich hab aa schon überlegt, ob ich meine eigene Kleidungsmarke, mir machen mal eine Untermarke von Vollbier Squad, die heißt Rich Bitch Clothing. Und dann kann sich jeder selber aussuchen, wie viel das T-Shirt kostet. Mir kann man natürlich aa Ränge einrichten. Das blaue T-Shirt kostet dann 29,95. Dann machen wir lila, das kostet dann 39,95. Und das goldene kostet dann 99,95. Können wir natürlich auch machen. Und dann machen wir noch eins mit Diamant, da schreiben wir dann 999 Euro drauf. Und wer das kauft, ja. Backseaters is back in business. Mister Toto, du bist kein Backseater, du bist ein wertvoller Tippsgeber. So schaut's aus. So, Freunde der Sonne, jetzt ist Viertel nach, jetzt spielen wir mal irgendein Computerspiel, was darf man sonst? Heit spielen wir Jagged Alliance 3. Zum zweiten Mal. So, wo sind wir? Da sind wir. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Sehr schön. Warum sehen Sie nichts? Jetzt sehen Sie was. Das ist wundervoll. Da mein ich, gehört aa mal ein Haferl voll WD-40 in den scheiß Mikrofonständer. Boah, leck, was ist denn da eigentlich für ein Grind zwischen dem... Schön. Da. Schau dir den Grind da. Das ist einfach zwischen den Mikrofonständern drin. Das ist wahrscheinlich der Staub. Wann hab ich den gekauft? Keine Ahnung, vor 5 Jahren? Weiß ich nicht. Keine Ahnung. Bäh, der Grind. Was krieg ich, wenn ich abschleck? Was krieg ich, wenn ich abschleck? Für 800 Likes schlecken ab. Nein, tu ich nicht, natürlich. Fortfahren, Kinder. Jetzt halt mal dein Maul und spiel Computer, du Trottel. Was ist denn heit? Hat mir irgendjemand, keine Ahnung, hat mir irgendjemand hochwertigstes Koks in mein Haferl. Wo ist denn überhaupt mein Haferl? Ich hab gar kein Haferl. Okay. Von hinten, merci für den Zwickel. Apropos, was hast denn heit dei Wasserschüssel? Ja, Alter, seit Wochen gefühlt hat's da herin heit einmal keine 38 Grad. Tippitoppi. Löwensepp, ah, die hab ich schon vorgelesen, passt schon. So, du kriegst höchstens einen Schlaganfall. Ja, ich glaub auch. Da krieg ich einen Epileptik, kannst den Sanker rufen, wenn ich die Scheiße abschleck. Und wahrscheinlich hab ich super Todeskrebs dann im Hirn. So, Kinder, chill die Kniescheibe. Wo sind wir? Wo waren wir? Was tun wir? Wir haben ja letztes Mal, das ist ja immer nur die Tutorial-Insel, glaub ich. Ja, wir haben drei Gebiete befreit, wir haben einen kleinen Trupp zusammengestellt. Der Bert, das ist unser selbst erstellter Sergeant, wenn man so will. Dann haben wir die Foxy und einen Wolf. Ist Foxy und der Wolf heit da? Haben die zwei heit da? Was ich ziemlich lustig gefunden hab, ist, wir haben also die Fox eingestellt und die hat dann gesagt, ah, es wär cool, wenn wir noch einen Wolf dazu hätten. Da hab ich schon lachen müssen kurz. Und der Wolf, den haben wir auch. Und dann haben wir noch die Kalina, das ist irgendeine ukrainische, weiß ich nicht, das ist, glaub ich, unser Sniper-Tussi. Und ja, unser Plan ist jetzt erst einmal überhaupt zum Verstehen, wo wir waren. Wir haben 44.300 Dollar. Was ich noch nicht ganz verstanden hab, da hab ich vorher schon mal kurz drüber nachgedacht, bevor wir angefangen haben zum Streamen. Wo kommt denn eigentlich die Kohle her? Also mit was verdienen wir unser Geld? Damit wir das irgendwo überschaubar planen können, was uns unsere Trupps in der Woche kosten oder täglich kosten. Und verlängern sie die Verträge automatisch? Manu! Abschlecken! Hätt's zwar gern, dass du vom Hocker betrat, ja, ja. Manu, merci dir. Und findest Diamanten bei Dealern. Ja, ja, das mit den Diamantminen, das weiß ich schon noch. Aber wo sehen ich da, ist das eine Diamantmine oder was ist denn das da? Gegnerische Außenposten senden Angriffstrupps aus, um nahe Sektoren zu übernehmen. Sie verhindern außerdem Wassertransporte in der Nähe. Das heißt, wir müssen jetzt einmal diese Insel da befreien. Und das da befreien, dann haben wir unsere Ruhe. Sag ich das richtig? Fürs Erste. Ah, da, also die Karten geht natürlich noch riesengroß weiter. Das werden wir im Stream niemals erleben. Und ich seh mich jetzt schon in der Sommerpause da unfassbar viele Stunden einscheißen. Aber ist ja gut. Da haben wir einen Hafen und da haben wir zum Beispiel eine Mine. Minen sorgen für ein tägliches Einkommen, dessen Höhe auf der Loyalität der nächstgelegenen Siedlung basiert. Blablabla, das ist wahrscheinlich dann Fleatown und da brauchen wir dann Loyalität dementsprechend und dementsprechend kriegen wir da dann Geld raus. Aber was ist unsere Einkommensquelle jetzt grad, damit ich einschätzen kann, nemmen noch zwo Leit auf und ich dät sehr gern noch zwo Leit aufnemmen, weil vier han net so viel, hab ich festgestellt. Und dass wir dann mit einem Sechser-Squad diese Insel befreien. Weil ich mir sehr gut vorstellen kann, dass in diesem Außenposten, da wird's ziemlich zugehen. Und man kriegt einen Schuss ab und ist eigentlich so gut wie im Arsch. Hab ich festgestellt. Was heißt denn das da eigentlich? Da schon hin. Wir haben instant einfach gefunden, was wir gesucht haben. Was ist das? Okay, das ist unsere Truppverwaltung. Wir haben Finanzen. Täglich. Einkommen null. Das ist schlecht. Verbrauchsrate 2800 am Tag. Kautionen, Operationen. Was sind denn Operationen gleich wieder? So Milizen ausbilden, Munition herstellen, heilen, bla bla bla. Ausgaben haben wir null. Bilanz, Geldmittel haben wir 44.000. 7-Tage-Schätzung, da haben wir noch 37.500. Das heißt, wenn wir jetzt einfach nix tun, dann kosten uns unsere... Das geht doch niemals hin. Wo kriegen wir momentan Geld her? Momentan hast du keine Geldquelle. 10er Donativ. Wo? Herr Bleitner! Morgen! Merci für den 10er. Schluss jetzt mit der Donaterei, sonst gibt's eine auf den nackerten Arsch. Mit der Untraden. Eine untrade Ludenschelle auf den nackerten Arsch. So Luden. Mir fallt kein Blödsinn ein. Herr Klinke, merci für den Resub. 141 Likes sind zu wenig, sagt der Lord Sid. Das sehe ich genauso. So, also jetzt pass Obacht. Mir muss jetzt irgendetwas sagen. Keine Geldquelle, aber wir haben doch schon so viel, wir haben am Anfang haben wir doch 40.000 Dollar gehabt. Dann haben wir uns die Söldner geleistet und dann haben wir bloß noch 10 gehabt. Wo kämen diese 30.000 Dollar her? Beim Abschluss von Missionen, nehme ich mal schwerstens an. Was haben wir da? Rettung des Präsidenten. Präsident Lafontaine muss gerettet werden. Okay. Haben wir das vielleicht auch noch etwas detaillierter? Was haben wir da? Notizen. Da haben wir Notizen. Im Bunker in Sektor der Rust H3 befindet sich ein MG42. Basil benötigt eine MG, das weiß ich auch noch, wir haben eine Nebenquest gekriegt, so eine optionale Aufgabe, dass wenn wir das MG in unser befreites Dörfchen da bringen, dann sind die weit, weit, weit schlagkräftiger als normal. Was haben wir da? Pierre könnte Informationen über den Major haben. Leider Gottes weiß ich nimmer, wer der scheiß Pierre ist, Alter. Der Legionsaußenposten auf Ernie Island bedroht das Dorf in der Nähe. Ja gut, also wir müssen H4 befreien, das hab ich schon gesehen. Was heißt das da? Unterirdischer Sektor, okay, das haben wir letztes Mal auch schon gesehen. Infos erhalten. Nein, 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 ja nicht. Heading out. Also ich, na, stopp! Wir haben jetzt da Munition genommen. Charlie-Trupp wird den Sektor H3 erreichen. Verbleibende Zeit 50 Minuten. Okay, chill, Alter, chill. Ich kenn mich mit der Steuerung, die hab ich noch nicht so drin, ist ja klar, ich hab das letzte Mal vor einer Woche gespielt. Wulfric, merci für den Zwickel. Nenne es den Ludenbackklatscher. Ludenbackenklatscher. Timmy Boy, merci dir. So, Schluss. Lese mal deine E-Mails. Das ist, wo han E-Mails? E-Mails wo? Gegenstände und Versteck. Okay, das wird alles da kommen. Gebäude, Kommando. Was ist denn, wenn ich da drauf drück? Wechsel in Taktikansicht nicht möglich. Trupp ist unterwegs. Warte, bis am Zielort angekommen. Wo han denn meine scheiß E-Mails, Alter? Hauptansicht, Gebäude, Hauptansicht. Wo, E-Mails, wo? Wie kann ich das Ding zumachen? Mach mal links unten. Ach, bei Kommando. Okay. Notiz, E-Mail. Achtung, E-Mails lesen. Passwort vergessen. Kann ich die Scheiße löschen? Nein, irgendwie. Rechtsklick, nein. Newsletter, Exekutionen zusammen. AIM-Leitfaden. Söldner in Gefahr. Uns ist aufgefallen, dass einige deiner Söldner schwer verwundet wurden. Wusstest du, dass man sich hinter Deckung verstecken kann? Alternativ könntest du auch mehr Gegner töten, damit sie nicht auf deine Söldner schießen können. Ah, wie hab ich es vermisst, diese depperten Scheißtexte. So oder so solltest du versuchen, unsere Söldner zu beschützen. Sie sind unsere wertvollste Ressource. Wir empfehlen, die Verletzungen deiner Söldner umgehend zu behandeln. Das AIM-Team, mit uns hast du deine Missionsziele immer im Visier. Achtung. Neue E-Mail. Vielleicht geht's da drum. Grüße. Von wem kommt das? Vom Christian, kann ich nicht aussprechen. Grüße. Diese E-Mail ist als vorläufiger Vertrag für Ihre Dienste für Adonis zu betrachten. Who the fuck is Adonis? Das ist ein notwendiger Schritt, um die Zahlungen zu leisten, die ich im Namen von Emma Lafontaine zugesichert habe. Ah, stimmt, die andere hat uns ja Zahlungen zugesichert. So, die unterstützt uns, währenddessen wir das Ding da befreien. Wie Sie vielleicht bemerken werden, sind hierin keine Details zu den von Ihnen zu leistenden Diensten enthalten. Jedwede spezifischen Leistungen, die nicht bereits vereinbart wurden, werden in zusätzlichen Vereinbarungen verhandelt, die auf Bedarfsbasis erstellt werden. Kann man das auch irgendwie groß machen? Nein, kann man nicht. Zusammengefasst wird von ihnen erwartet, die Kontrolle über die Diamantenminen des Festlands zu gewinnen und mit jeglichen Personen oder Organisationen zu verfahren, die diese Minen unrechtmäßigerweise besitzen, betreiben. Adonis besitzt einen exklusiven Vertrag für den Besitz und Betrieb dieser Minen. Also stellen Sie bitte sicher, dass sie sich in dem betriebsfähigen Zustand befinden und über ein angemessenes Personal und eine Verwaltung verfügen. Okay, bis ma do hikommen, rinnt noch vii Wasser die Isar obe. Im Gegenzug werden Sie täglich für jede Mine entsprechend ihrer Ertragsleistung bezahlt. Ich rate Ihnen, die Loyalität und Unterstützung der örtlichen Bevölkerung zu gewinnen, da dies die Produktivität der jeweiligen Mine steigern und den proportionalen Diamantenertrag unsere Profite immens steigern dürfte. Als Zeichen meines Vertrauens überweise ich Ihnen eine Vorschusszahlung. Aha! Allerdings erwarte ich, dass Sie bald beginnen, die Diamantenminen unter Ihre Kontrolle zu bringen, um einen steten Einkommensfluss für Ihre Versorgung Ihres Teams zu gewährleisten. Ich empfehle, von Ernie aus ein Boot zu chartern und so schnell wie möglich aufs Festland überzusetzen. Die Koordinaten der spezifischen Diamantenminen, auf die sich die oben aufgeführten Dienste beziehen, entnehmen Sie bitte Ihrer digitalen Karte. Hamma schon gesehen. Ich werde Ihnen außerdem alle mir zur Verfügung stehenden Informationen zu illegalen Diamantenlieferungen in der Region weiterleiten. Wenn Sie einige dieser Lieferungen abfangen können, werden wir Sie selbstverständlich für Ihre Mühen entlohnen. Also es gibt jede Menge zu tun. Da is unter wichtig, da hamma alle noch. Kann ich die irgendwie, ach, da is der Mülleimer dort, Passwort vergessen. Weg damit. Wieso kann ich das nicht löschen? Lauf! Notizen. Rettung des Präsidenten. Die Legion hat Emmas Vater und den Präsidenten von Grand Chine entführt. Bla, bla, bla. Hilfe für das Dorf Ernie. Kann ma die Sachen net löschen da? Naja, gut, is ja wurscht. Auf alle Fälle wissen ma grob, was ma zum Tun haben. Jetzt is die Frage, jetzt hab ich Trottel natürlich da wieder irgendwo hiedruckt. Bist du sicher, dass du Charlie Trupp befehlen willst, die Reise abzubrechen? Ja. So, stoppinge. Tutorial. Du kannst die Verteidigung eines Außenpostens schwächen, indem die... Mei, so, komm, mei, wieso wird denn die... Der geht nicht so schnell! Unten is ein Mülleimer gewesen bei den E-Mails, da muss ich jetzt nochmal schnell nachschauen. Wo is er? Aha. Ja, da kann ma auch net draufdrücken, also da geht nix, es is bloß angedeutet. Wahrscheinlich kann ma's net löschen. Wenn du also wichtige Informations-E-Mails löscht, dann is er halt wahrscheinlich kaputt, oder? Schneller lesen! Ja, ich muss das in Ruhe lesen. Wir müssen das Spiel atmen, verstehen. Wie soll ich denn da die fetten Tactics auspacken, wenn ich net weiß, was los is? Aber gut. So, unser Charlie-Trupp is jetzt offensichtlich schon da angekommen. Ich tät jetzt gern so, Trupps verwalten, Inventar, Hilfeseite, Notiz, E-Mail, Taktikansicht, Söldnerinfo. Ich tät jetzt gern noch einen Söldner organisieren. Imp-Web. Nein, Imp-Web brauchen ma net. Kann ma das zumachen? Weiß ich net. AIM-Datenbank. AIM Gold. Wusstest du, dass du die besten Söldner kriegen kannst, die AIM im Angebot hat? Legendäre Krieger können unter deinem Befehl stehen. Du musst nur auf einen Knopf drücken. Nutze dieses exklusive einmalige Angebot für AIM Gold und erhalte vollen Zugriff auf unseren riesigen Katalog. Jetzt kaufen! Sogar mit Call to Action, Alter. Bist du besoffen, Alter? 20.000 Dollar! Schau ich aus wie der Krösus, oder was? Hau ab! So, jetzt pass auf. Wir holen uns jetzt noch zwei. Und zwar einen wirklichen Scharfschützen. Haben wir da einen Rekruten? Wir brauchen, ich glaub, mit Rekruten müssen wir am Anfang auskommen. Nein, nicht kaufen. Ja, natürlich nicht. Lerne das Spiel, spüre das Spiel, sei das Spiel. Um das Spiel zu spielen, musst du zum Spiel werden. Ich hätt gern. Jetzt schauen wir mal, Maus. Maus, was hast du? Pistolen, mag ich net. Ja, das schaut dort, ja, aber auch bloß wieder scheiß Schrotflinten. Schrotflinten is aber very strong. Very, very strong. Treffsicherheit 80 und ja, Weisheit, Kraft, Geschicklichkeit, Gesundheit. Was mit dem Igor? Ich brauch Leute mit Treffsicherheit. Das is für mich gefühlt am Anfang das Allerwichtigste. Ich scheiß auf Technik, Sprengstoff und den ganzen Mist. Eine Medizinerin is wichtig. Wir müssen die Leute wegballern. Wegballern! Wir brauchen unbedingt einen Trupp, der Juan heißt. Juan! Gibt's einen Juan? Schauen wir mal, Veteran. Da gibt's einen Thor, gibt's, und einen Fiedel. Und Ice, Meltdown. Oh, Meltdown hört sich auch gut an. Spitzname Wongler. Wir haben mich getroffen, ne? Warum, ne? Elite. Ivan, Nails, der Dr. Q, der Red Hitman, Tex, Raider, Vicky, Legendär, Scully, Reaper, Scope, Fowler, Shadow, Sidney, Len. Es gibt leider keinen Juan. Leider gibt's keinen Juan. Ezio! Was machst du? So. Also, wir werden uns mit denen da begnügen müssen. Wir haben auf alle Fälle einen Steroid, einen Bobby. Den haben wir, oder? Haben wir den? Haben wir den gechartert? Ich glaub schon. Mein Team? Der Bert, nein, der Bert. Wo ist denn Kalina her? Is des a Veteranin? Na, der Wolf is a Veteran. Vielleicht mache mer's widder so, dass mer oan Veteran nemmen un oan Ding. Schaue mer mol. Ich dad jetzt einfach mol sage, Igor, ich brauch irgendjemand mit em Gewehr. Ja, ich will jemanden mit nem Gewehr un net mit dene scheiß Pistolen do. Was is des für, die haben alle nix. Brauche mer en Veteranen. Was haben mer do? Ja, der Scharfschützen-Sepp kimmt mit ner neie Elfer. Was is des? Mit ner FN Browning. Keine Ahnung. Der Thor? Mei, do werd doch irgendjemand a Knarre haben, des gibt's ja net. Der leck mir doch am Arsch dann. Was bei de Elite-Seppen? Ah, ja, so, ja, freilich, er hat a AK dabei. Wird aber dann eng mit Geld. Ja, denk ich mir schon. Ich hab halt Angst, dass mir die Kohle ausgeht, bis mir do hinten sin. Was is denn dann eigentlich? Haben mer noch ein Spiel verloren? Keine Ahnung. Ja, dann müssen mer mit de Knarren einerumpeln. Hilft net. Dann nemmen mer en annern. Annern blöd. Der hat zumindest a Schrotflinten dabei. Dann haben mer en zweiten Typen. Nahkampf-Schrotflinte hat sich als sehr effektiv erwiesen. Sag ich dir, was is, der is ja schon Stufe 2. Haben die alle Stufe 2? Na, teilweise. Teilweise Stufe 2. Was hat der so? Verringerte Genauigkeitsabzug, wenn Salvenfeuer oder Vollautomatik eingesetzt werden. Mit der Schrotflinten, Vollautomatik. Herzlichen Glückwunsch. Moral, Moral sinkt, wenn der Kampf in unterirdischen Sektoren beginnt. Gefällt ihm net. Garantiert minimale Genauigkeit bei hoffnungslosen Angriffen. Das ist immer gut, das ist immer gut. Feuerwaffenangriff, ablenkender Schuss, entfernt Überwachung und Festnageln, löst keine Unterbrechung. Ja, das ist jetzt doch nicht schlecht. Aber was kann er da? Lege Überwachung in einem kreisförmigen Bereich fest. Dann kann nicht mit Maschinengewehren verwendet werden. Ja, das is halt, mir brauchen halt a Snipergewehr für den Typen. Vielleicht müssen mer einfach Waffen tauschen dann. Dann kriegt einfach unsere Ukrainerin kriegt a Schrotflinten und er kriegt en Sniper. Was hat er? Treffsicherheit 80, sie hat 81. Ja, Omrin! Rein mit dem Omrin! War Fernkampf net besser? Wie meinst Fernkampf? Treffsicherheit halt. Oder ich weiß nicht, bei Proxy, was meinst du? Toto, was sagst du bisher zu Jagged Alliance 3? Kaufen ist nur in Städten auf Märkten, aber auch nur begrenzt. Bobby Race fehlt noch. Wer ist Bobby Race? Leit, verwirrt's mich net! Ich nemm jetzt en Omrin! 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 Das ist ja Russ, das ist ja gar kein, aber schaut keine, ist eh wurscht. Kontakt! I am Omrin. You must be the главный. Do you have job? I have job. Is it easy? It is not easy, блядь, you're gonna die. Okay. Noch was. Wo sehn ich den aktuell laufenden Vertrag? Entlassen, Kontakt. I'm a busy girl, and there are a lot of people who'd like to get serviced by me. You don't want to wait until the last minute to make a commitment to our future. Okay. Werden die Verträge automatisch verlängert oder muss ich das machen? Omrin, kaufen, Angebot, bestätigen, 4790, geht schon. Hau rein, Omrin. We spit on it. I will come to this grand Das muss ich selber mal. Wo muss ich? Now I must eat and nap so I have strength when I am there. Okay. Wo sehn ich, wie lang die Verträge? Ah, da. Angehört 8 Tage, angehört 3 Tage, 3 Tage. Wenn die auf einmal weg sind, na gut, jetzt haben wir noch 3 Tage Zeit, dass wir dieses Lager da befreien, das muss ja gelangen. Dann muss ich wieder da reingehen und hör den einfach wieder an und dann wird's schon passen. Ich darf jetzt schon gern immer mit den gleichen spielen, damit ich mich ein bisschen in die Charaktere hineinversetzen kann. So, Steroid, wie schaut's denn mit dir aus? Du bist mehr so der, ich hau da nicht aufs Maul, das ist nix für mich, ich bin mehr der Ballerer. Was ist mit dem Barry? Barry, was kannst denn du so? Sprengstoffexperte, 92. Ich hätt gern jemand, der schießen kann, guter Mann. Das ist alles so Wahnsinn. Da, Treffsicherheit, 89. Steroid. Das ist ein guter. Nehmen wir den. Nehmen wir Bobby noch mit. Bobby Boy. Unter den Bildern hast du einen Regler für weniger Geld zu zahlen. Was? Schauen wir mal beim Bobby. Was This is Bobby Kontarski. Do you have business? Nein, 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 das ist nicht. Das ist, ach so, du meinst, weniger Geld im Voraus zu zahlen. Ja, machen wir damit dann zwei, drei, das kann mein Hirn leider auf die Schnelle nicht auswählen, ob's je länger dass ich's nimm. Da geht's jetzt um 600 in T. Ah, je länger dass du das nimmst, desto weniger kosten's am Tag. Ja, Bobby, du kommst auch so im Tag mit. Zur Not hat's halt dann am Schluss zu zweit, das ist mir wurscht. Ein ins Boot jetzt. I thank you for giving me the business. Ihr Business. I see you. Okay, bye. So, mein Team ist außerordentlich stabil, mag ich behaupten. Was mir auch noch, oh, der Wolf ist auch Stufe 3. Haben wir mir irgendwie Level up gekriegt oder irgendwie sowas? Nein. Also, was ist nicht? Die neu angeheuerten Söldner erreichen Grand Chien in 36 Stunden. Die kimmen erst in 3 Tag! Ja, leck mich doch am Sack, Alter! Landepunkt Wellenfleck Hill, Dorf Ernikik. Alter, was is denn mit eich? Okay, die kimmen jetzt da her, dann gehn mir wieder zurück aus und bauen mir dabei Munition. Oder kann ich die dann da umischicken und währenddessen die ganze Zeit Munition bauen? Operation. Operation! Gebiet ausspähen. Späher. Der Bert. Der Bert macht es. Starten. Gebiete, Söldner trainieren, Gegenstände reparieren. Ja gut, das können wir beide machen lassen, oder? Kostet uns das eigentlich irgendwas, bevor ich da... Bauteile zum Modifizieren von Waffen. Ja, das sind die mechanischen Teile, die wir finden. 36 Stunden sind 3 Tag. Ja, ich sag ja! Was hab ich gesagt? 2 Tag. Ich hab gesagt, die kommen erst in 3 Tag. Und in 3 Tag sind die anderen Söldner weg. Dann müssen wir den Vertrag verlängern. Das hilft nicht. Um 4 Tag. Dann sind alle wieder gleich lang da. Okay. Gegenstand auswählen. Ja, Bruder. Ja, das Ding beschädigt ja Gegenstände in Warteschlangen. Machen wir jetzt das Ding. Okay. Die Westen. Und ansonsten schaut eigentlich alles ganz gut aus. Oh, wir haben ja eh zwei Karabiner. War da nicht noch was mit Leute trainieren, ausbilden? Ja, das stimmt. Schauen wir uns gleich noch an. Es ist halt die Frage, wie lang das dauert. 12 Stunden? Also, das dauert gar nicht so unfassbar lang. Dann richten wir die Uzi noch her. Wir haben eh 3 Tage Zeit. Dann richten wir die Jacken noch her. Und wie viele Teile? Wir haben 60 und 11 verbraucht's. Okay, versteh schon. Ja, und das tun wir auch noch hin. Automatisch auffüllen, Mechaniker wählen, starten. Okay. So. Let's get started. Söldner trainieren, haben wir noch jemanden? Ja, die Foxy haben wir noch. Bestätigen. Was kostet kein passender Söldner? Ja, gut, weil wir mir in so einem freien Gebiet sind. Tun wir abbrechen, ja. Gebiet ausspähen, Verletzungen behalten, Söldner trainieren. Alles anhalten, Escape, schließen. Ja, jetzt müssen wir einfach mal ablaufen lassen. Jetzt kommen unsere anderen zwei Boys her. So. Wilde Tiere! Was? Der Bert hat den Bereich fertig ausgespäht und Infos gefunden für Sektoren Côte d'Azur F5 und der Aussichtspunkt I2. Ein Söldner wurde von wilden Tieren übel zugerichtet. Das ist nichts. Schlecht wahrscheinlich, keine Ahnung. Aimbot, Gebiet ausspähen, in der Rust H3 durch der Bert abgeschlossen. All done. If you need me, I will be reading my book. Was für ein Buch, Alter? Okay, Entschuldigung. Chill. Wolf, Aktivität, Gegenstände reparieren, blablabla, ist abgeschlossen. Das passt. Jetzt kann man eigentlich, was heißt das da? Verletzt. Wieso ist denn der Bert immer noch verletzt? Bist du behindert? Operation, Verletzung behandeln, Ärzte, eins, zwei, bestätigen. Der Bert. Ach, der hat sich jetzt in dieser Spähaktion hat er sich verletzt, okay. Dauert nochmal 13 Stunden. I will give this task all the love it deserves. Escape, schließen. So, lass mal ihn heilen. Da trifft unser Söldnertrupp ein in der Zeitleiste. Passt. Was ist das? Der Söldnervertrag läuft ab. Okay, das müssen wir uns auch gleich mal in den Schädel hineinprägen. Wow, this task is really taking a long time. Okay. You must like watching me work. Wolf hat plus ein Medizin erhalten. Geil, das gilt sogar mit den Dingen, was man tut. Ja gut, jetzt kommt sie wieder dazu. Okay. Satellitenansicht, Geld und Verträge. Der Vertrag von mindestens einem deiner Söldner läuft bald ab. Du kannst auf der AIM-Datenbankseite, die du über das Befehlsmenü aufrufen kannst, eine Vertragsverlängerung aushandeln. Du musst es aber nicht sofort tun. Du erhältst wieder Gelegenheit dazu, sobald der Vertrag ausläuft. Okay. Du musst dir finanzielle Mittel sichern, um deine Söldner zu bezahlen. Die Diamantenminen in Grand Chien, Grand Chien, keine Ahnung, sind eine ausgezeichnete Einnahmequelle, besonders wenn du in den sie umgebenden Siedlungen hohe Leute. Das haben wir jetzt schon 25 Mal gelesen, das hab ich schon verstanden. So, Stopp, Pause. Jetzt geht der, wir kriegen jetzt, na, nicht die Miliz. Wir kriegen, ne. Das tut aber sofort was, sobald ich einmal irgendwo hinklick und irgendwas da will. Truppansicht. Taktikansicht, Trupps verwalten. So. Kann ich den Typen jetzt da einfach raufziehen? Ja! Herrgott selig! Charlie, blub, Ansicht schließen. Wunderschön. Okay. Ob das die richtige Art und Weise war, weiß ich nicht. Wie viel Geld haben wir noch? 34.000. Das heißt, wir haben die 14 Tage Zeit, dass wir jetzt zu der Diamantenmine da kommen. Das wird interessant, Kinder. So, dann tät ich jetzt vorschlagen, was haben wir da? Söldner laufen und da laufen die anderen Söldner ab. Wir werden ja nochmal darauf hingewiesen, dass die Söldner jetzt dann bald ablaufen. Das hoffe ich jetzt einfach. Hat er grad gesagt. Jetzt gehen wir da um und greifen wir diesen Dings da an. Das sagt er. Los geht's. Was is des da? Zielbild, Charlie Trip wird den Sektor 2 erreichen. Mir kemmen aber aa einfach durchgehen. Geht zu. Los! Rein damit! Bam, bam, bam! Okay, pass auf. Oh, des sin aber viel wurdige Deiwel. 2, 4, 6, 8, 10 un nochmal drei. Des heißt, die werden wahrscheinlich verteilt irgendwo. Oh, des wird, ja, des wird interessant, wir werden sehen. Automatischer Rückzug, kämpfen. Un ich sag, rein in die Olga! Ein gut platzierter Überwachungsbereich kann eine effizientere Nutzung von AP darstellen als ein gewöhnlicher Angriff. Das ist absolut korrekt. Ich bin ein sehr großer Freund von diesen Schusskegeln da. Ja, gut. Schauen wir mal, was passiert. Gibt's da vielleicht, also man kann da am Anfang seinen Trupp platzieren, das weiß ich noch. Gibt's da vielleicht mehrere Einstiegsmöglichkeiten? Wahrscheinlich. Oh. Schau dir das an. Alter, das ist ja voll das geile Leveldesign. Okay. So, mir gehen da her. Und dann gehen wir auf den Einsatz. Let us look at that. So. Tutorial, du hast einige Infos zu diesem Sektor gesammelt. Drücke die Nulltaste oder O, um die Übersichtskamera zu aktivieren und die Infos zu inspizieren. Wo? Was, was, was? Okay, da sehen wir Feinde. Han des diese Infos, die... Enemy sighted. Was, was, was? They are small and girlish. Verstecken wir uns einmal da. Kann man da nicht auf Pause drücken? Wie duckt man sich? Was ist denn das da? Kennzeichnungen aus. Ein. Was ist das? Minenfeld. Oh, wir haben ein Minenfeld. Westlich ein, oder? Dann haben wir einen Geheimgang. Okay. Wo ist der Geheimgang? Da ist eine Kiste. Wir haben ein Minenfeld. Wir haben einen schwachen Zaun. Da kann man uns durchzwicken. Dann einfach mit der Granate nehmen. Dann haben wir keine, da haben keine Wachposten, da hätte ich gerne unseren Sniper um. Dann haben wir eine Nebenroute. Schwache Zäune. Ah ja, ich verstehe schon. Was haben wir da? Explosives Fass. Haben wir da hinten eine Kiste. Wir haben eine Hintertür. Sollen wir zur Hintertür einsteppen? Dann haben wir da Feinde und wir haben da drin, da haben die 10 wahrscheinlich drin in dem Bunker. Kann man noch nicht Minen platzieren oder so? Und eine Diamantenlieferung haben wir auch noch. Okay. Okay. Ja, ich seh schon. Da haben die ersten paar Feinde. Die sehen da her, oder was? Kann man sich da dahinter verstecken? Wahrscheinlich nicht gescheit. Aber da kann man hergehen. Okay. Wie beende ich das wieder? Ah ja. So. What? Wie kann ich jetzt da, das wollte ich wissen. Z und X. X ist auf dem Boden, jawohl. Yes? So. What? Bert, du stehst wieder ein Stickel auf. Yes? Kann man irgendwie in den Schleichmodus gehen? Schleichmodus ist H. Going undercover. Okay, verborgen. Ich darf mich jetzt gern ein bissel besser positionieren. Sag ich dir, wie es ist. Shame, frankly. Ready. Nehmen wir mal den Bert und schauen wir, was passiert. Schauen wir einfach, was passiert. I wonder what this is. Weisheit, Kräuter gefunden. Okay. Quiet. Das ist doch schon mal ein guter Punkt da. Einsneaken mag ich auch nicht. Ich möcht die gern umzingeln und von zwei Seiten angreifen, aber auf die rechte Seite, da komm ich nicht um. Außer wir platzieren uns natürlich, da rennt die Diamantenlieferung umeinander. Тихо. Schauen wir mal. Главный. Der Schrotflintensepp geht jetzt da mal ein bissel natter hin. Schau. Ab wann, ich seh halt nicht gescheit, ab wann mir die sehen und ab wann nicht. So, was ist der Einzugsbereich und so weiter. Er geht am Tag ein und ist mit Pistolen mehr als 2 zu 1 unterlegen. Da bin ich eher der Pessimist. Ja, jetzt chill einmal. I shall not make a noise. Man muss aus seinen Fehlern lernen, hat's geheißen. Sniper-Tussi. Geht einmal da hinten. Vielleicht sollte man erst einmal Waffen wechseln, hä? Jetzt warte einmal. Omrin. Inventar. Omrin, du hast die Schrotflinten, das ist nix für dich. Rucksack von Omrin, der hat Schrotflinten rein, du kriegst gleich mit das Ding. Jawohl. Munition, haben wir mit Munition. 44er Munition, was gehört denn da für Munition rein? 7,62er. Haben wir 7,62er? 7,62er NATO Standard, NATO Leuchtspur. Getroffene Feinde sind ungeschützt und verlieren die Vorteile von Deckung. Ja. Wie kann man geben, fallen, nicht fallen lassen. Wie kann man es denn aufteilen? Normalerweise ist die Steuerung, ist normalerweise da. Machen wir so, Truppvorräte. Omrin. Omrin aus. Omrin. Wo is der Omrin? Omrin nochladen. Jawohl, Omrin hat nochgeladen. Oh, der Omrin is a Sniper. Mister Sniper, du versteckst di weiter da hinten. Ah, das muss klangen. Das muss einfach klangen. Is das überhaupt a Deckung da? Keine Ahnung! So, Kalina, du schießt von rechts rein. Mit dem Bert, das sag der ich. Schrotflintenmann, du gehst auf die Tuchfühlung. Unser Medic bleibt da. Und was tut der? Haben wir vielleicht noch irgendwie, ja, dann kriegt er der Steroid-Sepp. Steroid-Sepp! Du kriegst der Schrotflinten. Sehr gut. So. Hast du Munition auch? Nö. Wie kann man die aufteilen? Geht das irgendwie? Munition brauchst du nicht aufteilen. Ach so, wird das einfach aus die Truppvorräte rausgezogen, oder wie? Dann machen wir so. Okay. Und nicht, Kalina hat kein. Schauen wir mal, Steroid, Omrin, der Fox is unser Operation Verletzungen. Dann muss ich denen das ja auch nicht geben, oder? Das is ja dann auch totaler Blödsinn. Naja, is ja wurscht. Hilft ja jetzt sowieso nicht. Haben wir, ja, der Westerl, der Bert hat a Westerl und der Wolf mit der Schrotflinten vorn dran hat einen Helm und a Westerl. Sehr gut. So. Be quiet now. Be quiet now. Ja, den positionieren wir auch nah dran. Die da dürfen halt nix mitkriegen da drin. Die werden jetzt wahrscheinlich auch sofort triggert, wenn wir mir jetzt da zum Schießen anfangen, oder? Тихо, главный. Omrin, ich sag dir was, wenn sich er da wieder hinten verpisst, dann fangen wir das Schießen an. Nein, nee, du sollst schießen, du Vollidiot. Not good. Opponent will sense Omrin. Was? And hunt will be over. Ich kapier nicht ganz, wie das funktioniert. Machen wir so. Ach, da oben sitzt auch noch einer! Verdammte Scheiße, Alter. Es is sauber zu weit weg für ihn. Was ist das da? Ablenkender Schuss. Überwachung. Ja, mal Überwachung. Ja, der kommt da ums Arschlecken nicht hin. Dann kommt aber der Sniper auch nicht zu uns her. Oder? Rest in peace, arme Söldner. Ja, jetzt chill mal dein Kniescheiben. Oder schleichen wir uns doch rein? Ich mag's erst einmal the hard way lernen. Dann mal speichern. Ja, mal schauen, was passiert. Wir werden sehen. Ja, Birger Stream 1. Speichern. Ja. Wunderschön. So. Ich tät so gern. Wo schaut denn der hin? Ich tät so gern mit dem Typen da jetzt einfach da drauf schießen. Stattdessen wird mir angezeigt, dass ich schmatz damit. Piers Wache. Was ist denn mit dem? Ist das ein Guter? Ist das ein Guter? Pay attention. This is how it's done commando style. Jetzt muss ich schnell was probieren. Yes? Einfach weil es mich interessiert. So, stell mich auf. Hold your fire! These are the mercenary dogs that threaten my country. Let them come closer. I will speak with them as equals before we settle our differences. So you are the reason why Bastien's squad did not return from Flag Hill. We shall honor them later, but first things first. Le Major teaches us to know our enemy. And so, before we start shooting each other, I have one thing to ask you. Why have you come to Grand Chien? Grand Chien heißt es also, nicht Grand Jean. Wir sind hier, um für Recht und Ordnung zu sorgen. Wir sind hier, um euch in den Arsch zu treten. In den Arsch! Bring it on! Let's see what you dogs on a leash can do in battle. Excuse me? I am not a dog. Ja, lass dir nur von der Frau was sagen. Du, Sie wissen schon. Wie bitte? Ich bin kein Hund! Und ja? Enemy spotted! Okay. Das, oh, jeder Hand ist frei. Okay. This is not the way. I shall not make a noise. Okay, wissen die überhaupt, wo I have multiple targets in sight. Holy shit, Alter. Okay. Bert, du sollst mal in Deckung gehen oder so. Keine Ahnung. Kost 1 AP, gratis Bewegung, da sehn vier Leit, da sehn drei Leit. Ja, gehn ma mal. Ah, na. Gehn ma mal. Going right now. Gehn ma mal da her und dann gehn ma mal in die Hocke, hätt ich vorgeschlagen. Oder legen ma uns einmal hin. Der Bert ist in der Bredouille. Die Frage ist, drei Schüsse. Schauen ma mal. Auf den Kopf können ma schießen. Das treffen ma nie. Aber bevor ma gar nicht schießen, schießen ma lieber einmal. In der Bredouille sind ma. Ja, hilft eh nicht, ansonsten schießen ma da in die Maa. Ja, ballert einmal viere. Oder warte mal. Was ist mit ihm? Target locked. Was ist mit ihm? Ah, da kommt mal sauber in den Oberkörper reingeballert! Du Pimmelmann, Arschloch, Kackfrisur! So, jetzt pass auf, zielen. Wie viel AP haben ma? Wo stehen denn unsere AP gleich wieder? Also 8. Und kosten tut's 5. Also müssen ma mit 8 die aufballern. Er ist die größte Bedrohung, die scheiß Sniper. Die haben uns letztes Mal dermaßen gefickt, Alter. Ja! Gib ihm! Dem Arschloch da ums... Bin ich da in Deckung oder kann man hier in den Arsch schießen? Weiß ich nicht. Wir werden sehen. Okay. So. Er ist verborgen. Er ist auch verborgen. Die Frage ist jetzt, wie ma das anstellen. Gehn ma mal. Ja, das kostet 10 AP, dann kann ich mich nimmer healen da. Ich tät mich gern healen hinter dem Baumstumpf, aber das schafft ma nicht. Schafft ma nicht. Weißt du was, dann gehn ma da mal in. Schauen ma mal. Ah. Mal probieren, da gehn ma in Deckung und schießen ma mit zum Sniper auf. Das hilft eh nicht. Aus der Verborgenheit treffen ma vielleicht einigermaßen. Schauen ma mal. Zu wenig AP! Das hat doch mir gerade angezeigt, dass ich von da noch schießen kann, oder nicht? Gut, dann gehn ma da um, hilft eh nicht. So. Dann haben ma bei ihrer da. Warte mal. Mal da um. 11 AP, ne. Oh, Gratisbewegung und dann schießen ma mal auf. So, da gehst her. Jawohl. Oberkörper, kostet, ja, ist ein bisschen außer Reichweite, das zeigt uns dieser Balken da an. Optimale Reichweite ist auf der linken Seite, ist ein bisschen zu weit weg, aber es hilft eh nicht. Ja. Eigentlich hätt ma zielen können. Aber gut. Dann gehn ma wieder in Deckung hin. Ja, das ist ja super. So, und her mit der Schrotflinten. Den lassen ma mal in Deckung gehen. Er ist ja immer noch verborgen, der ist noch gar nicht gesehen worden. Und kann man den überwachen lassen? Wieso kann der keine Überwachung? Ist das eine Spezialfähigkeit? Merk ich das, ist das... Ah, da, Überwachung. Du, falls einer kommen soll, falls zwei, zielst du mal sicherheitshalber in diese Richtung und dann schauen ma weiter. Which is kind of a shame, frankly. Du gehst einmal da her und machst eine mobile Schussüberwachung so grob in diese Richtung. Wer weiß, was da so alles kommt. Wir werden sehen und du gehst in Deckung. Sag dir, was ist. Wolf, du gehst in Deckung. Und er hat nichts mehr. So, haben wir alles rausgehaut. Kalinka ist da hinten. Passt schon. Ja, einfach mal schauen. Der Bert ist sehr, sehr tot. Ja, schauen wir mal, was mit dem Bert passiert. Schauen wir einfach mal, was passiert. So, der erste läuft schon davon. Da kommt einfach einer, der steht mitten da umeinander. Ja, versteckt sich auch in der Bude drin. Da werft ma Granaten ein! Wie weit kommen Granatenwerfer? Oh, oh. Oh, oh. Nail this one to the ground! Nein! Was heißt das? Was heißt denn das? Was heißt das? Was heißt denn das? Die rote Linie ist nicht gut. Legt der an, dass er hundertprozentig trifft, oder was ist mit ihm? Falls einer kommt, schießt er der Kalina aktuell in die Fresse. Ach, es gibt ja Friendly Fire auch noch. Wild Redeem, ja, habe die Ehre, habe die Ehre zurück. So, ich muss jetzt mein Glück für dieses Jahr ausschöpfen. So, Kalinka, du bist jetzt einmal die Erste, die da sofort nochmal aufballert. So, Alter, was ist? Umgeh. Aufballern zu dem Typen. This should do it. Und das mir aber mit Zielen. Nein! Kruzifix, wie tut man zusammen? Mit der rechten Maustaste muss ich zusammendrücken. Gut, versteck ich mich wieder. Hilft nicht. Kannst nachladen? Zu wenig AP. Okay. Nächste Runde ist ein Fixtreffer. This is a bad place to be right now. Wo secht er nimmer her? Da secht er nimmer her. Dann geh. Okay, tschüss. Acknowledged. Tja, nix Fixtreffer. Du Klappspaten. Kann ich noch schießen? Tatsächlich kann ich noch schießen auf den Typen da drin, aber das bringt absolut gar nix. Na! Mei, Alter, ich wollt halt einfach bloß das Menü zumachen, dass er dann stirbt. Gut, dann hat er halt geschossen. Is ja wurscht. Der Bert muss auch mal schießen. Lass alles raus! Wie kommen wir jetzt an dem Sniper da oben vorbei? Da müssen wir auf den Luckshot hoffen, hä? Müssen wir da auf den Luckshot hoffen? Weiß nicht, Brudi. Und da oben, da seht er überall her. Gratisbewegung. Oh, da is ja einer. Da schau hin. So, jetzt aber bitte. Eins, zwei, drei. Wir schießen ihm in den Oberkörper. Was heißt das? Heimlich töten, gewarnt. Ja, schieß einfach, wird schon passen. Umrin, blöd! Also, das war hier. Das is ja Wahnsinn! Ja. Ah, ja. So, die tun wir mal langsam da um. Kann man auf dieses Fassel da drauf ballern? Das ist meine Frage. Oder werft mir einer mal Granaten um mich? Hat er Granaten? Der hat ja wieder keine Granaten nicht. Ja, is ja wurscht. Schrotflinte, wir gehen mal da her. So, der hat aber nicht viel AP. Wieso hat der bloß 8 AP? Der Wolf hat 8. Pay attention. Wieso hat denn der Wolf 18 AP? Wieso hat denn der Wolf 18 AP? Bist du besoffen, Meister? Was ist mit dir? Der kann immer noch, ich kann da hingehen und kann eine Überwachung noch triggern, oder was? Alter, is ja voll geil. Aber dann schießt der Sniper von rechts runter. Gefällt mir nicht. Jetzt, wenn da noch ein Storber, dann ihn da reinhocken und da mitzielen lassen. Weil warum nicht? Naja, gut, gehen wir mal da her. Schauen wir, was passiert. Er is ja immer noch verborgen. Immer noch verborgen, immer noch, und jetzt sauber die Granaten da umgeworfen, dann war das eine richtig geschmeidige, cremige Sache. Ja, bleiben wir mal da. Wir haben ja immer noch verborgen. Können wir passiv, alle Operationen, die Wolf unternimmt, werden ungefähr. Nein, das macht keinen Sinn. Okay. Vielleicht sollten wir uns hinlegen. So, oder was ist, wir legen uns hin. Healing ist immer gut. Sicherheitshealing. So, der Omrin hat grad sauber jemanden gekillt. Er ist immer noch verborgen. Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Da tun wir jetzt einfach mal Überwachung. Sie ist der Sunny. Let's play hide and go seek, but with live ammo. Dann schauen wir doch gar nicht so schlecht aus. Bis jetzt. So. Steroid, blöd! Du schaust einfach einmal grob in die Richtung, falls da jemand vorbeiläuft, warum auch immer. Wir werden sehen. Wir werden sehen. So, Bert, du hast noch einen. Was ist da? Sichtbare Feinde, vier. Ja, wie? Ja, Hauptsache, der da oben sieht mich nicht. Wenn die da kommen, ja, wir werden es schon sehen dann. Schauen wir mal, was passiert. Wo liegt der Rudi an der Vierer? Ich lieg hinterm Baum. Alter, was tun die alle? Die verpissen sich! In die Hosen geschissen, oder was? Oh, oh. Nicht getroffen, du Affenarsch! Pierres Wache, da kannst du mich sauber schleichen. Der Rotzfassel, das schießt da schon noch um Torwaschel. Tu dich mal nicht runter. Ah, du bist schwer verletzt, hoffentlich verblutst. So, das schaut doch richtig gut aus, Kinder. Jetzt muss ich einmal schnell was luren, nämlich Staubgranate werfen. Ja, da habt ihr aber mal wieder mehr Dusel gehabt wie Verstand, Kinder. Sollen wir den da hinten aus dem Leben bomben mit seinen ganzen Fassel? Sollen wir das unternehmen? Ich tät schon sagen. Jeder Feind, der weg ist, ist ein guter Feind. Ja, wirf. Oh, was ist jetzt? Alter, hat der was? Was mit dem da, einen Raketenwerfer, Mann? Okay. Okay. Kommen wir vielleicht da irgendwo von hinten rein? Kalinka, kannst du mal nochmal den Typen da aus dem Leben schießen da oben? Ah ja. Können wir jetzt da so hergehen? Gratisbewegung. Und jetzt schießen wir vielleicht einmal so. Das ist zu weit weg. Das ist nur Munitionsverschwendung. Aber wir probieren müssen wir's. Vielleicht haben wir mal Glück. Oberkörper. Jetzt gib ihm mal. Na, schade. Scheiße, jetzt kann ich's nimmer weg tun. Er ist auch nimmer verborgen. Auch schlecht. Hat der Wolf noch AP? Sieben Stück. Duck dich auf alle Fälle mal. Und dann machen wir Überwachung. Uh, ganz schlecht. Uh, ganz schlecht. Uh, das war dumm. Dann gehen wir da rein. Das hilft nicht, da haben wir wenigstens vorn und rechts ein wenig Deckung. Nicht so gute, aber das passt schon. Besser wie nix. So, Omrin, ich glaub, du musst nochmal regeln. Omrin, ich glaub, du musst da mal von der Seite reinregeln. Ich bin mir nicht sicher. Ach, Omrin, du kannst nicht so weit schießen. Ja, es hilft nicht. Wir müssen es probieren. Wir müssen es probieren. Uhu, wie geil der so umgeboltet, hast du gesehen? Probieren wir's. Sind wir bis sauber zu weit weg. Sauber zu weit weg. So, wir brechen das jetzt ab. Okay, auf Escape. Sehr gut. Jetzt, wenn ich aufstehe, komm ich bis da um. Dann sieht mich keiner. Omrin. I will go. Sehr gut. So, sie ist immer noch verborgen. Das heißt, wir lassen sie auch mit nachrücken. Which is kind of a shame, frankly. Und dann schaut das gut aus. Beim nächsten Zug sind wir da hinten. Be quiet now! Be quiet now! So, ihn stellen wir da her und lassen wir da um überwachen, falls jemand kommt. What? Sehr gut. So, Bert, was tun wir mit dir? Du bist der total im Arsch! Was tun wir mit dir? Laufen und schießen. Bin mir nicht so hundertprozentig sicher, ob das eine gute Idee ist. Ja, da gehen wir her, das ist eine gute Idee. Haben wir Deckung. Um mit dir. Moving to position. Sehr gut. Können wir noch umschießen? Nein. Ready to shoot. Möcht sagen. Du musst mir in den Kopf einschießen, Bert! In den Kopf! Ja! Der Bert, Mann! Hat er mir in die Fresse geballert! Can stand before you. So, der Wolf. Oh, wir können bei ihm noch in Deckung gehen. Was tut das gleich wieder? Verbraucht alle AP, ändert deine Haltung zur Hocke. Erlange außergewöhnlichen Schutz gegen Angriffe von der anderen Seite der Deckung. Du verlierst diesen Vorteil, sobald du ungeschützt wirst. Sicherlich. Ab in Deckung, Kinder. Haben wir jetzt noch irgendwas, was wir tun können? Also bis jetzt läuft's überraschend gut. Zug zu Ende. Betten wir einfach einmal, dass KI weiterhin noch irgendwo im Kreis umeinander läuft, bis fünf gestorben sind. Aber der Raketenwerfer-Sepp, wenn jetzt da hinten kommt, da, er. Da, er, ich seh die ganz genau. Keine Sicht, ja, das möcht ich auch hoffen. Tschüss dann. Oh, da ist einer verletzt. Wo ist denn der verletzt? Ach, wir haben mal Granaten ins Gesicht geworfen, gell? Oh shit, Alter. Oh shit, Alter. Nicht mit der Raketen auf mich schießen, nicht. Nicht, nicht, nicht. Nein. Ah, kleiner Streifschuss. Das verkraftst du, Wolf! Oh, oh. Au! Du Wichser, ich wirf dir Granaten auf. Ich sag das, wie's ist. Und dem Typen wirf ich auch Granaten auf. Okay. Das war alles. Hat's nie verkrattle. So, jetzt schauen wir mal, Bert, wie schaut's denn da bei dir da oben aus? Uh, das schaut gut, uh, das schaut gut aus. Wir können einen bissel genauer mal ab in den Oberkörper. Rein mit dir! Ja, das klang schon. Streifschuss, guter Schuss. Wollen wir mal in die Beine? Ab in die Beine. In die Arme. Dann kann er vielleicht nicht mehr so gut zielen. Rein in die Arme! Ja! The Major will hear of this! Bester Bert! Bert ist der beste Bert. Kannst du sagen, was du magst. Was haben wir da? Keine Sicht. Wie keine Sicht? Er hat auf mich auch Sicht, oder was? Arschloch, Grintix. Haben wir noch Granaten? Leider nicht. Was ist der ich sag? Der Wolf legt sich jetzt erst einmal hin. Der Wolf bliert wie Sau! Schau, der hat auf Beine geschossen. Nein, ich hab auf Arme geschossen. Was, der hat auf Beine geschossen? Was hab ich da jetzt gekriegt? Das müssen wir vielleicht einmal schauen. Verletzt. Maximale TP pro Verletzung um 10 verringert. Durch die Operation Verletzungen behandeln. Haben wir da keinen besseren Status irgendwie? Was? Hat der jetzt wirklich auf Beine geschossen? Ja, ich seh's schon. Verlangsamt. Bis zum Ende des Zuges 300 % höhere Bewegungskosten. Ah. Ja, ich hab's schon verstanden, hab's schon geneist. Hab's schon geneist. Tun Sie sich nicht hinunter. So, jetzt ist die Frage, Omrin, wie schaut's denn aus? Der mal den mit dem Raketenwerfer da hinten weg. Omrin hier, главный. Omrin hier, главный, блядь. Treffen wir den von da? Kann man treffen? Kann man treffen? Den geben wir jetzt einfach. Move now. Schießen wir da eher auf das Fassel oder auf den Typen? Good omen in clouds. Schießen wir da? Oh, der ist weit weg. Shot. Sollen wir mal auf die Beine schießen? Was heißt denn das da gleich? Rüstung durchbohrt. Angriff. Der Angriff wird die feindliche Rüstung durchschlagen, leichte Schadensreduktion. Es fühlt, das Symbol, die durchgestrichene Westen, also die durchgestrichene Rüstung, die suggeriert mir so, die Rüstung ist schon kaputt. Warum ist die durchgestrichen? Kann mir jemand den Sinn erklären oder versteh ich's einfach bloß nicht? Nur die roten Fassel zerreißt, sechst im Alt. Ach so. Da ist keine Deckung. Das versteh ich nicht. Da ist die Panzerung broken. Aber es steht doch dort, Schadensmodifikator, Flakhose durchbohrt. Schadensmodifikator, rotes Minus. Heißt, ich krieg weniger Damage. Also er kriegt weniger Damage, wenn ich ihm in die Füß schieß. Infopanel direkt daneben. Ja, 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 der Angriff wird die feindliche Rüstung durchschlagen, leichte Schadensreduktion. Aber warum ist das Symbol durchgestrichen? Das suggeriert mir da in dem kleinen Menü, er hat zwar Rüstung an, aber die ist schon kaputt. Ich schieß ihm jetzt in den Arm, das sagt er eh. Oh, Schadensmodifikator. Gewehre können Panzerung durchbrechen. Ja, ja, ich check's schon. Aber ich check's nicht. Egal! In die Arme! Oder in den Oberkörper. Zielen mal 2. Reichweite. Ja, lieber in den Oberkörper, damit wir ihn einmal treffen. Ach so, das ist der Armor Pen, das Armor Pen Symbol. Er hat zwar Rüstung an, aber meine Waffe ballert durch. Jetzt muss ich schnell was probieren. You want me to hide? Wenn sie drauf schießen, dann. Unless there's a camera nearby, I'd be exposing myself for nothing. Na gut, dann ist die Mauer davor. Versperrt, blind feuern. Na, das tun wir natürlich nicht. Ja. Was tut der? Ah. Und da ist es nicht gepanzert. Angriff. Die Durchschlagskraft des Angriffs ist zu gering, um die Rüstung zu durchdringen. Du verursachst weniger Schaden und es gibt für diesen Angriff keine Crit-Chance. Ah, ja, jetzt ergibt's Sinn. Okay. Herzlich! Ich schieß ja nicht auf den eigenen jetzt da. Kruzifix. I'm awake, главный. So, Amrin! Amrin bleibt! Pistole zum Beispiel hätte keinen roten Strich, weil's nicht, aber jetzt hab ich schon verstanden, das ist das Armor-Pen-Symbol. Meine Waffen, er hat eine Rüstung an, aber der rote Strich sagt, ich schieß durch. Gibt eine Schadensverringerung, aber nicht so viel wie mit einer Waffe, die keine Rüstung durchschlägt. Jetzt hab ich's verstanden. So, Amrin. Gib ihm. Sollten wir uns noch einen AP-Punkt heben wir uns noch auf, damit wir wieder in Talkie gehen können. Und wir schießen ihm in die Beine. Ja! I'm wounded! Aber es hat nix. Doch, es hat schon was da, schau hin. Ha! Aufverringert, du Penner! Und jetzt wieder hinhocken. Amrin, versteck dich! Yes? So, Kalina, was ist denn mit dir denn? Ja, mit der, oh ja, da hinten, da sehen wir ein wenig, da können wir ein bisschen Viere schießen. Da können wir ein bisschen Viere schießen, da können wir ein wenig Viere luren. 4 AP, aber das ist ja ziemlich weit weg da hinten. Ja, gehen wir mal da um. Ist für die nächste Runde. Ist für die nächste Runde. Was haben wir da? Überwachungsmodus. Kann man da einmal. Ist in der Bude eigentlich noch irgendjemand drin? Weiß ich nicht. So, jetzt pass auf, jetzt machen wir so. Falls da jemand vorbeilaufen sollt, so schieß ich wahrscheinlich im Baum ein. So, ja, wenn jemand durchs Fenster lauft. Wir werden sehen. So, Inventar. Der Rucksack vom Steroid, der hat bloß eine Brechstange. Weißt, was du brauchst, mein Freund? Du brauchst einmal einen Zwicker, damit wir durch den Zaun durchkommen. Arme, dachte ich mir schon. Ihr müsst ja Lord Cid, merci dir, auf den Arm schießen. Arme, er zielt ungenau, wenn wir ihn treffen, und bei den Beine verlangsamen. Ich kann mir halt nicht vorstellen, dass er mit dem Raketenwerfer kann der von da hinten, oh Gott, der trifft ja gleich zwei, gell, das war vielleicht ein bisschen dumm. Vielleicht sollten wir mal da ein bisschen auseinandergehen. Sag ich dir, was ist, wir gehen mal ein bisschen auseinander. Wenn jetzt der da, oh, der ist ja immer noch verborgen. Der ist ja immer noch verborgen. Wir könnten quasi da so hergehen, uns da reinzwicken, sieht uns da irgendjemand? Ja, leider Gottes schon. Ja gut, hilft nicht. Wir haben ja, kann man das in Verborgenheit machen? Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Wir werden sehen. Wir werden sehen. Wir gehen jetzt mal da um mit ihr. Das ist unser, But with live ammo. unser Medic. Und dann arbeiten wir uns da langsam viere. Eigentlich müssen wir zum Bertel. Der Bertel hat ein bisschen ein Problem. Aber gut. Ja, schauen wir, was passiert. Haben wir noch AP übrig? Nein. Der Amrin wird von einem gesehen. Aber er ist dick hinter Deckung. Das sollte schon passen. Ende. So, bitte nicht mit dem Raketenwerfer auf den Amrin. Oh Gott, die kommen zu zweit. Scheiße, Mann. Haha! Jawohl! Ich hab gewusst, dass er durchlauft, der Trottel. Oh Gott, da kimmt noch einer, da kimmt noch einer, da kimmt noch einer. Oh Gott, da kimmen zwo. Haha, da hinten aa nochmal! Ah, scheiße, daneben. So, jetzt hammer dann aber aa gleich Schrotflinten und Granaten. Oh, oh. Au. That'll leave a bruise. Ah, das geht net gut aus. Das geht net gut aus. Bertl, du musst di verstecken. Bertl, du musst di verstecken! Feindlicher verborgener Zug. Oh Gott, da rennen noch mehr umeinander. Get behind cover. Keep low. Okay. So, Wolf. Hast du noch? Mir brauchen aa Granaten. Irgendjemand muss doch noch Granaten haben. Hat da keiner mehr Granaten? War das die einzige Granaten, die mir haben? Die hätt ma schlauer einsetzen müssen. Kinder, das war ein Fehler. So, gut. Weißt du, was mir jetzt einmal tun? Yes? Bringen mir mal den Bertl in Sicherheit. Sag ich dir, was ist. Bringen mir mal den Bertl in Sicherheit. Ab mit dir. Going right now. Ab mit dir, das ist nix. So, da bleibst du jetzt erst einmal liegen. So, Wolf, du schießt jetzt ihm erst einmal sauber in die Fresse hinein. Was haben wir? Dazu musst du aufstehen, gell? Rausgehen, hocke. Zack, wie viel HP haben wir? Wir können zweimal schießen. Aber da ist der Zaun im Weg. Schießen wir mal sauber in die Arme rein. Und mit, mal kurz überlegen. Healing hat nix gebracht, das versteh ich noch net. Was hab ich denn jetzt da? Nix da umeinander drücken, jetzt Schluss. Sehr stark. Der Pierre. Munition verbraucht. Was für Munition? Warum müssen wir nachladen? Okay. Schauen wir mal. Have a good shot. Wie schaut die? Ja, have a good shot. Oberkörper in die Arme. Los. Scheiße. Jo. Okay. Dann. Einmal sauber in, der ist schon verletzt, sauber in den Oberkörper, da hat er keine Westen net an, kein gar nix. Einmal. Er ist auf alle Fälle tot. Wolfie, you rock my world. Den hat's auf alle Fälle einmal sauber ins Eck gewichst. Das ist alles, was ich mitgekriegt hab. So. Angriffe zwei. Schauen wir mal mit der Schrotflinten. Ja, da können wir da nicht hin zu überwachen, weil der Pierre mit Sicherheit da in Deckung läuft. Ja, das weg, dann schießt ma auf ihn auch noch. Dem haben wir die Rüstung gebrochen. Ah, das ist sauber zu weit weg. Sauber zu weit. Na! Oh, that hurts! Ah, das wollt ich nicht. Ah! Er kann nicht noch, warum kann er nicht nachladen? Zu wenig AP. Okay. Verbinden. Brauchen wir auch nicht. Ja gut, können wir aber machen, gell? Wir legen uns wieder hin, haben wir schwerer zum Treffen. Okay. So, jetzt haben wir einen Amrin nochmal. Amrin, wir haben gleich ein richtiges Problem miteinander, wenn du jetzt den Typen da hinten nicht killst. Good omen in clouds. Einmal auf die Arme. Well made shot. Beten, dass wir treffen und dann zur Seite treten, damit wir nicht abgeschossen werden. Ja! Of course, the battle. Amrin, bester Mann! We are true heroes. Oh, ich komm nicht ums Eck um. All evildoers. Da müssen wir uns healen. Müssen wir uns healen. So, Medic. Verbinden. Und zwar ihn. Jawohl. Verbindung einleiten. There. All better. Sehr gut. Let me know if it itches. Sehr gut. I can rub something on it. So, jetzt kommt. Ah, er ist immer noch verborgen. Ja, jetzt kommt ein Steroid, seine Stunde hat geschlagen. Die Frage ist jetzt, die wissen ja nicht, dass er da ist, gell? Jetzt gehen wir da vor, jetzt zwicken wir den Zaun durch. Wie geht denn das überhaupt? Geht das überhaupt im Rundenmodus? Kann man da einen Zaun durchzwicken? Jetzt warte mal. Da machen wir jetzt so. Ja, kann man das da irgendwie reinziehen oder so? Nein. Kann mir jemand sagen, wie das geht? Oder muss er da eine Fähigkeit haben dazu? Gelangt das nicht, wenn er die... Weißt das schon? Die Zang im Inventar hat. So wollt ich sagen. Jetzt wär's halt geil gewesen, wenn man noch... Ja, gut. Unerreichbar. Na, dann können wir nix mehr da. Er wird verbunden. We must be well groomed for battle. Er hat nur 5 AP. Was wir da damit tun? Das tun wir einfach mal in diese Richtung da. Weil wer weiß, was da alles vorbeiläuft. Machen wir so. You want me to hide? Sehr schön. I completely brought the wrong outfit. Kann jeder, aber 1 AP wird nicht gelangen. Also wird's mir dann net emal angezeigt, wenn er keine Action, also AP, mal kurz für alle, die vielleicht nicht wissen, was zur Hölle ist, was redet er da von AP? AP heißt nix anderes wie Actionpunkte und in jeder Runde haben deine Söldner, also unsere Leit da, eine gewisse Anzahl an Aktionspunkten. Und sich bewegen, schießen, also irgendwelche Aktionen oder einen Zaun durchschneiden, kostet eine gewisse Anzahl an Actionpunkten, an Aktionspunkten. Ja. Was haben wir da? Verbinden, unterbrechen? Nein, haben wir nicht. Schleichen beenden? Auch nicht. Ja, Zug zu Ende. Aber ja, gut, da müssen wir in der nächsten Runde schauen. Und jetzt betten, dass uns keiner wegverreckt. Weil der Pierre, der wird jetzt lästig, glaub ich. Blessings to all your relatives. Nein, der wirft eine Granate! Oh, das möchte ich aber hoffen. Ah! Alter! From my babusia. Du Arschloch! Oh, oh, oh. Oh, Kalinka, du darfst dich verpissen. Kalinka, du darfst schauen, dass du Land gewinnst! Gott, jetzt kommt der, was tut denn der? Oh, der rennt außen rundum, die Drecksau. Alter, Schrotflintenbeobachtung sofort dahinter. Okay, jetzt wird's interessant. Wolf. Munition verbraucht. Nachladen. Okay, müssen wir wieder in die Hocke gehen. Und, oh, nein. Wir haben 9 AP, das heißt, wir können nur einmal schießen. Mein Gott, ey. Na, das will ich alles nicht, nämlich Kamera dran. Okay. Oder soll man ja mit Überwachung. Wenn ich da jetzt Überwachung einstelle, sobald die am Zug sind, schießt er dann, weil dann schießt er nämlich zweimal. Das werden wir auf the hard way außerfinden. Der Wolf ist eh sauber panzert. So, wie das ist. Yes? Das werden wir jetzt außerfinden. So, du verpiss dich mal schleunigst nach woanders. Oh shit, du kannst nirgends woanders hin. Oh shit. Oh shit. Oh, Kalinka, das fürcht ich geht nicht gut aus. Kalinka, das geht nicht gut aus. Be quiet now. So, wie schaut's jetzt bei ihm aus? Verborgen, gratis. Ah. Was das kostet? 8 von 7. Na, wie machen wir da diesen hier? Der kommt da garantiert nämlich raus. I will wait for the puny enemies to make their little moves. Wir müssen da umschießen, es hilft nicht anders. Okay. Dann gehen wir da vor und schießen wir einmal in den Haufen da hinten rein. Es hilft nicht. Wir müssen da jetzt reinballern. Irgendwie. Und zwar, weiß ich nicht, auf den mittleren schießen wir, vielleicht trifft man mit Glück irgendeinen anderen. Oberkörper. Oberkörper, reinballern. Ja, leider nicht, aber hilft eh nicht. So, wir legen uns wieder hin und beten wir zum lieben Gott, dass uns keiner trifft. So, schaut nicht gut aus. Amryn, du musst jetzt irgendwie da einen weg tun. Amryn, du bist meilenweit weg von da. Mann, Amryn. Aber weißt du, was wir da können? Wir können die Beobachtung nach da vorn legen. So, falls der jetzt da aus dem Fenster rausspringt, dann hat's ihn. Oh, machen wir maximal bis daher. So. Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Oh, geht nicht gut aus. Schauen wir mal, was. Müssen wir ausprobieren. Hilft nicht. Zug beendet. That's it. You will all die. Okay, der kommt. Schade, dass er nicht nach links läuft. Was hat denn da jetzt geschossen? Oh, der Pierre schießt auf ihn. Ah, wir sterben da hinten gleich. Haha! Blutung! Gleich nochmal eine! Schießt jetzt. Okay, der hat's definitiv hinter sich. Okay, der schießt nirgends mehr hin. Ja, jetzt ballert ihn weg! Ja! Ja! Fast tot! Hört sich gut an! Du triffst einen Scheißdreck, triffst du! Du Penner! Ja, Alter, wie oft kannst denn du laufen und schießen? Ja, Alter, jetzt kenn die mal wieder. Bruder. So, Wolf, bester Mann! Munition verbraucht. Nachladen. Wie schaut's da aus? Da haben wir zwei weg. Wolf, dieselbe Scheiße, die machen wir jetzt nochmal. So schaut's aus. Aber wir gehen mal vielleicht einen Schritt zur Seite. Ha? Ja, einen Schritt zur Seite, dann treffen wir da vielleicht besser am Baum vorbei. Wenn sich der andere bewegt. Und Deckung haben wir da genau die gleiche. So machen wir das. Keeping a watch over the pups. Du Penner! So, Kalinka, du schießt jetzt einmal auf den anderen Typen. Oh, was heißt denn das blaue Ding? Eigenbeschuss. Na, das war dumm. Ah, Kalinka, was machen Sachen? Ja, Kalinka, du stirbst sowieso nächste Runde. Wenn wir uns jetzt da nicht in Deckung begeben, dann haben wir ein Problem. So, du verarzt jetzt einmal sie. Jawohl, schaut gut aus. Amrynn. Amrynn, Amrynn, Amrynn. Du bist der wichtigste Mann am Platz. Das sag dir ich. Das sag dir ich. Der Amrynn, der verrammt alle. Gehen wir mal einen Schritt auf die Seite. Beobachtungsmodus. Da entlang. Wenn die nach links rundum laufen, schießen wir in die Fresse. So schaut's aus. Bis daher ungefähr. Das klingt doch vernünftig. Ja. So, Mister Steroid. Wie schaut's jetzt aus da mit dem, warum kann ich jetzt da den Zaun wieder nicht? Vorher ist's grad gegangen. Wieso kann ich jetzt den Zaun mit dem Steroid? Weil's 8 von Dings kostet, oder was? Das ist ja totaler Blödsinn, oder? I'm hurt. So, der Bert muss sich wieder verschleichen. Ich sag das, was ist, Bert, du musst gehen. Going right now. Zu wenig AP. Ja, blau heißt Friendly Fire, hab schon verstanden. Kann sich der selber verbinden? Ja, das tust du mal bitte, weil sonst haben wir den nimmer lang. So ist brav. So, recht viel mehr können wir nicht machen, außer, ah, da wird jetzt gleich hergeschossen, das garantiert. Ne? Wir gehen mal wieder in den Verborgen-Modus. Be quiet now! Und gehen wir, oh ja, machen wir halt einfach einmal da so im Verborgenen die Sicherheitsflanke zu. So, schaut doch ganz stabil aus. Den Zaun direkt am Steroid geht nicht. Ja, ja, aber der daneben. So, was passiert? Hey, triffst mich nicht, bist du fast hin. Deine 5 Schaden kannst du in den Arsch einschieben, du Trottel! Ja! Was wurde denn der jetzt hingeschossen? Ah, die schießen alle. Der Wolf ist vollkommen unter Beschuss. Alter, oh, der ist unterdrückt. Ist nicht gut. Was ist mit dem Pierre? Pierre, kriegst du mit? Ja, Blutung! Taking fire! Au! Verbliert ist er, der eine Huren! Der hättest du mal verblierten können, bevor du schießt, du Arschloch. War's das schon wieder mit euch? Lol. Uh, da schaut's gar nicht gut aus. Ich bin ungenau, ich bin unterdrückt. Und alles Mögliche. Ich sag das jetzt, wie's ist. No sweat. Gehen wir jetzt da her. Legen wir uns hin. Und verbinden uns selber. Scheiße, der geht in Hocken beim Verbinden. Ja, gut. Ja, gut. Und mit ihrer überwachen wir den Bereich, falls der Pierre meint, der muss jetzt da außerlaufen. Schießen wir genau da so durch und dann hat's ihn. I'm awake, главный. Das ist der Plan. Was ist mit dem Amrynn? Ach, der lädt nach. Okay, lade nach. Und dann gehen wir mal da hinter, damit wir da ins Eck reinschießen können. I will fall on them like a tree in the forest. Zu wenig AP. Wieso hat das immer zu wenig AP? Gut, dann müssen wir einen Schritt weiter da hergehen. Und in der nächsten Runde, nochmal in der nächsten Runde, das hätte man vorher schon machen müssen, aber gut. So, was ist mit dem Bert? Der verbindet sich. Sometimes it's more fun when you have to try to be quiet. Foxy, wie schaut's bei dir aus? Du kannst auch nochmal verbinden. Kein Ziel. Söldner mit verringerter TP werden in der Satellitenansicht geheilt. Ja, aber sie ist doch verletzt. Ach, man kann die TP nicht mehr auffüllen, sondern... Versteh jetzt nicht ganz. Aber gut. Na ja, gut, die kann nicht recht viel machen. Der Trottel hat allgemein zu wenig AP. Ja, das hab ich schon gespannt, das hab ich nicht begutachtet. Aber gut. Hilft nicht, müssen wir warten. Oh ja, sie kommen, sie kommen, sie kommen. Oh, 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 oh. Haben sie jetzt entdeckt oder nicht? Alter, 20 Schaden ist für ein bisschen viel, gell, du Wichser. Na ja, gut. Gut, dann müssen wir uns healen. It will take more than that to kill me. Yes? Und sie lassen wir wieder über. Den locken wir jetzt da außer. Ich bin gespannt, ob er das tut. Den locken wir mir jetzt da außer. I will watch over our party. So, Amrynn. I should be working out. Wieso? Jetzt hat er wieder, der hat generell 2 AP, der hat generell nur 7. Ja gut, dann leckst mir am Arsch, du bist da nimmer verborgen, gell? Ganz schlecht. Weil der andere mit seiner AK da einfach eineballert. Da kenne mer net hin und da aa net. Ja, Mister Steroid, dann müssen mer wieder zurück aus. Hilft net. Hilft net. Aber mit dir ziehen mer jetzt eine Linie und zwar bis hier hin. Alles, was da durchlauft, muss sterben. So, Mister Steroid, du legst di hin, damit di keiner sieht. Da unten sieht man aa schön, ob man von jemandem gesehen wird oder nicht. Bad shape here. Und er verbindt sich immer noch. Okay, okay, chill. Was haben mer noch? Foxy, du kannst net viel machen, gell? I completely brought the wrong outfit. Laufen und schießen. Bringt mir absolut gar nix. Gehst du aa mal mit da hinten. Vielleicht kommen mer zu dem Typen da hinten mal. Schauen mer mal. Unless there's a camera nearby, I'd be exposing myself for nothing. Das ist zu weit weg. Na ja, gut. Abwarten. Ah ja, kommt er schon. Ja, hab ich doch gewusst, Pierre. Du gieriger Huren. Oh, oh. Jetzt ist er aber weit gelaufen. Ich hoff, dass er nimmer. Ja! Mein Gott, jetzt trifft er mal einer! Ja! Ja! Oh Gott, da kommt noch einer. Oh Gott, ganz schlecht. Oh, oh, ganz schlecht. Puh, gut, dass da keiner trifft, ey. Puh, umrin. Umrin, Brudi. Okay, jetzt muss scheppern. So, Freunde der Sonne. What's the plan, Chief? Wie viel AP haben mer? Mit ihm haben mer 11. Jetzt stehen mer erst einmal auf. Du kriegst jetzt hart in die Fresse, mein Freund. Das ist ein bissel zu weit weg. Wie viel AP haben mer? Mer können uns noch, einen können mer uns noch bewegen. Gratis-Bewegung. 2 AP, 1 AP, da haben mer keine Deckung net. Scheiße, ich möcht schon zweimal schießen, aber wir gehen einen Schritt weiter. Nein. So. Wir schießen ihm einmal in die Arme. Da können mer sogar einmal besser genau zielen, merk ich grad. Sehr gut. Zu wenig AP? Wieso kostet's jetzt auf einmal 6? Wegen der Verletzung oder was? Na. Na ja gut, dann müssen mer uns wieder healen. Wird nicht helfen. Wird nicht helfen, wieder hinlegen, damit uns keiner sieht und gut ist. So, Kalinka. Kalina here. Du musst es jetzt richten. Have a good shot. Ab in die Arme und zwar mit allem, was du hast. Sehr gut. 29 Schaden in die Arme. But not well enough. Sehr gut. Wie viel AP hast du noch, gute Frau? 0. Schauen mer mal, ob sie auch noch hinkommt oder ob sie auf ihn schießen kann. I could do this blindfolded and tied up. Ja, kriegen mer hin. Oder Rüstung an, das ist nix. Machen mer so, ab in die Arme. Trifft natürlich nicht. Foxy, du Rind! Foxy, du Rind! So, Mister Steroid. I should be working out. Schaut's bei dir aus? Ist auch sauber zu weit weg. Schauen mer erst mal, was der Omrin reißt. Kriegen mer da beide unter? Dann kriegen mer zwei Schuss aus, wenn die nochmal schießen wollen. Stalk now. Machen mer so. Nap later. Und bei dir? Was kostet denn ein Schuss? 5 AP. Gehen mer mal in die Hocke. Wird nicht helfen. Ziel so gut, wie du kannst. Well, I guess that musclehead is good for one thing anyway. Maestro, der hat ihn einfach wegblasen. LOL! Okay. So, was tun mer jetzt mit dem Pierre? Bertel! Kriegst du noch mal einen Einsatz? Ich weiß, wie lang verbindst denn du? 4 Stunden lang, was ist mit dir? Haben mer sonst noch irgendwas, was mer da können? Nein, der einzige ist der Bert, aber der verbindet sich noch. Und der Wolf? Yo. Der Wolf kann noch einen Schritt weiter zurückgehen. Das wird er auch tun. Je weiter weg, desto gut. So, jetzt müssen mer beten, dass uns der Pierre nicht total aus dem Leben fickt. Was ist denn da eigentlich alles los mit der Umeinander-Reiterei? Tobi! Moin von Österreich, mein Bester! Ein schönes Grüß Gott zurück an unsere Lieblingsnachbarn. 20 Euro sind zu viel und du weißt es. Herr Thieringer! Merci dir! Schluss damit! Pfui Deiwel! Razy, die hab ich übersehen. Haben die an Duke Nukem ins Spiel geholt? Dass der Reach schaut ein wenig so aus. Danke für die Unterhaltung. Razy, die hab ich leider übersehen. Ich hoff, du bist noch da. Bussi aufs Nussi. So, jetzt bin ich gespannt, was passiert. Lasset uns beten! Loose formation! Go! That better not leave a scar. Alter, der hat einfach drei in einer reinballert, der Wichser! Ja, du kriegst en 34er ins Maul! Du Kackfrisur, du auch! Du stirbst gleich auf der Stelle! Oh, das ist der Wichser! Alter, was tut denn der für Dauerfeuer? Ich brauch auch so ein AK! Ich brauch ein AK! What's the plan, Chief? So, Wolf. Munition verbraucht, wir müssen den jetzt wegtun. Du willst oder nicht? Oberkörper, wir haben flankiert, wir haben gepanzert. Weniger Schaden, da müssen wir wieder in den Arm schießen. Weil's nicht hilft. Mit allem, was wir haben. Gib ihm! Vier, sag mal, was halten die aus? Kalinka! Oh, was ist das? Festnageln. Verbraucht alle AP. Das Ziel ist markiert. Schieße zu Beginn des nächsten Zugriffs das Ziel, um 36 Schaden zu. Ach, das Ding haben wir auch. Ja, das wird uns aber jetzt nicht helfen. Der muss jetzt sterben. This should do it. Kinder, der muss sterben. Ab in den Kopf. Nein, der hat ja überall. Da kann ich nicht durch, aber was passiert denn im Unterleib eigentlich? Schießt mir ihm ins Arschloch, schießt mir ihm rein! In das Arschloch! No! No, it can't be! Du Penner! Was ist mit dem jetzt? I surrender! Was tut er? I surrender! Das werde ich dir dann schon erzählen. Deine zwei Kasperl da. Must make good shot to get rations. Werde ich noch weg da müssen, fürchte ich. Schieß ihm in den Kopf. Umrin! Zeig, dass du der beste Mann am Platz bist und dann rein ins Arschloch! Nein, ja, in den Kopf fast selbe. Omrin? Das war nix. Sag ich dir jetzt, wie's ist, Omrin, das war nix. Zu wenig AP. Na gut. Don't tease me. Foxy, kannst du da jemanden verbinden? Du verbindest einmal jemanden, weil warum nicht? Einfach, weil wir's kennen. Der Pierre hat aufgegeben, waren seine ganzen Hamperer da drin, haben wir alle umgebracht. Nur noch er da, der ist schwer verletzt. Ja, ich hab schon gesehen, öfter auf Arme und auf Beine schießen hat schon Vorteile. Das, dass er nicht so weit rennen kann und den ganzen Scheiß. Was tut denn in den Arsch schießen? Was tut denn? Keine Arme, keine Kekse. Warte, warte. Bruder, es ist halt einfach halbe 10. Was? Naja, gut. Hat der grad getwerkt, wo du ihm ins Arschloch geschossen hast? Ich hab schon ein bissel das Gefühl. Löst Verstopfung. Schwerer Stuhlgang. Bleischwerer Stuhlgang, um genau zu sein. Ja gut, jetzt hoffen wir mal. Hoffen wir mal. Yeah, this is good. This is good. Just need to get my vitamins. Ah, der ballert nochmal um. And I will be even better. Ich mag sei AK, der soll nicht die ganze Mun verballern! Was ist denn mit dem jetzt? Omrin, kannst du den jetzt bitte aus dem Leben knallen? Das war echt eine total tolle Töle. Überwachung. Oh, da warten wir, bis er rauskommt. Sag ich dir, was ist. Da warten wir, bis er rauskommt. So. Du verpiss dich. Moving. Sag ich dir, was ist. Und du verpiss dich auch. Die Frage ist, was wir mit ihm jetzt da tun. Ja, auf geht's. Jetzt müssen wir ihn da noch töten. Wieso geben denn dann seine Leute nicht auf? Das ist ein bissel, aber gut. Mehr können wir wieder nicht tun. Beendet. Was tut jetzt der da? Forward! For the Legion! For the Legion! Hat's dich schon in die Starren drin. Last unfriendly, Chief. Suppenkasperl, du. Ja, Zug zu Ende, oder? Wir können eigentlich nichts mehr tun. Nochmal da her. Was bedeutet denn der Fuß da? Gratisbewegung. Bewege dich, ohne AP zu verbrauchen. Wird nach einem Angriff entfernt oder nachdem der Charakter sich die erlaubte Distanz bewegt hat. Abhängig von Beweglichkeit. Okay. Was, der steht doch in die Knie. Ich kann den gar nicht mehr abballern. Yo. Also ich kann nicht mehr auf ihn schießen, ich mag ihn auch nicht umbringen. Er hat ja so einen Questmarker da. Da ist auch noch was, oh, da ist die Diamantenlieferung. Das heißt, da ist Geld drin! Her mit den Kohlen! Haben wir fertig, oder? I'm hurt. Was genau? Ich weiß nicht so hundertprozentig, was genau ist das Problem. Moving to position. Ja, aber in dem Verborgen-Modus. Du stehst du mal auf. Watch this. Can't see me now, can ya? Sin da noch Gegner drin, oder was is jetzt da? Muss ich mich jetzt da per Dings ins Lager einbewegen, oder was? Wer hat denn noch so a Beißzang? Gib dir mal hier, Kalia, Kalinka! Kalinka! Mach mal jetzt den Zaun da auf, damit mir da leichter durchgehen können. You just like watching me walk. Aha. Да, главный. Schaut doch gut aus. Ready. Schaut doch richtig gut aus. Zugänge. Einschleudern soll ich. Ich darf jetzt gern mal da a paar Sachen I'm in bad shape here. I'm in bad shape here. So bin ich schon gespannt, dass du in bad shape bist, Meister. On the prowl. So, ich darf jetzt da gern mal an Loot zusammenklauben, irgendwie. Was der ich sag. Nur Stickerl für Stickerl, net zu weit. Low and slow. So, Meister Kalinka, beiß einmal jetzt den Zaun da durch, bittschön. So is brav. Zaun offen. I am awake, главный, but hungry. Wir gehen mal plündern. Was haben wir da so? Da haben wir Munition und a Pistolen. Hast du schon a Pistolen, Amrin? Nein. Warum kann er die net nehmen? Versteh ich nicht. Tu sie mal in den... Hä, wieso kann er das nicht nehmen? Rucksack von Amrin. Ach, das kann nur er nehmen, okay. Rucksack von Amrin. Ja, is okay. I should be working out. Steroid, du glaubst damit das zusammen. Da is endlich ein scheiß AK drin! Gib doch mal irgendjemandem die AK, wie jemanden. Gut, ich kann aber bloß wieder das Steroid aufklauben. Steroid, eine Handvoll winziger Diamanten, 500 Dollar, die nehmen wir natürlich mit. Kann man die, ne, die kann immer nur in den Rucksack rein, mit dem ich's aufklaub. Nachladen, haben wir mit alle nachgeladen? Nö. Nachladen, Kalinka, auch nachladen. Ist einmal einer. Ladst einmal nach. Erste Pistolen, zweite Pistolen. I'll do my best. Rein mit dir. So, die zwei han schon gegangen. Bert kann noch ein bissel weiter, aber nicht viel. Schaut gut aus. Da, oh, da haben wir eine Kiste drin. Was haben wir denn da? Was haben wir da? Munitionskiste deaktivieren? Na, wenn, dann nehmen wir die Munitionskiste mit, Kinder. Und da haben Diamanten drin. Zug beendet. Feindlicher verborgener Zug. Gehen wir da mal vierer. Pay attention. This is how it's done, commando style. Einmal da vierer. Steroids. Einmal looten, bitte. Was haben wir da? Diamantenlieferung! 12.000 Dollar! Easy. Nimm da mit. Wo ist, was? Wieso kann ich das nicht nehmen? Du kannst Wertgegenstände direkt über das Gegenstandsmenü verkaufen, das du mit Rechtsklick öffnest. Geben, aufteilen, fallen lassen, verkaufen, Stapel verkaufen. Kann man das für irgendwas anderes brauchen? Das verkaufen wir doch nicht jetzt, oder? Das ist ja wurscht. Kann es sein, dass der Bertel zum Questmarker muss? Das hab ich ehrlich gesagt auch grad die ganze Zeit schon überlegt. So, Steroid. Du tust mir noch. Wieso kann er da jetzt nicht looten? You mean over there? Da kann er jetzt nicht looten, I should be working out. Huh? I hope there is some protein. Und nochmal AK! Jetzt kommen wir der Sache schon näher. Das ist die Scheiße, auf die ich Bock hab. Mit dem Sperrfeuer, mit dem Dauerfeuer einfach einmal in Haufen halten. Munitionskiste deaktivieren, das tun wir jetzt einmal. Amrin. Was passiert denn da? Jetzt reißt es dann. Ein Teil geborgen. Technik erfolgreich. Door is locked. Maybe we should just call it a day? Door is locked. Da geht jetzt auf alle Fälle einmal sie da ans Eck vierer und auf den Turm da oben auf. Oder der Amrin geht auf den Turm auf, das glaub ich ist eine gute Idee. Foxy, du versteckst dich hinter die. You just like watching me walk. Hinter dem Klump. Keeping it low and slow. Die sind schon fertig. Von die Feinde sind, glaub ich, noch nicht alle hier, weil jedes Mal, wenn ich auf Zug beenden tue, ich glaub, dass da noch welche drin sind. Da. In dem Gebäude sind mit Sicherheit noch welche drin, da bin ich mir fast sicher. Brechstange, ja, Brechstange, oder wir haben, glaub ich, auch einen Dietrich dabei. Aber gut, können wir nicht mehr machen, keine AP mehr übrig oder fast keine AP mehr. Don't tease me. Schauen wir mal, wobei sie kann man noch zum da oben schicken. Und dann passt das. Zug beendet. Da immer noch feindlicher verborgener Zug, also es tut schon noch irgendetwas was. So, Bert, du gehst da rein. Schauen wir mal ein bissel durchs Fenster da. Neben dem roten Fassel sollten wir uns vielleicht nicht platzieren. So, oder was ist? Schaust du mal da aus dem Fenster raus? Da is irgendwo a Radio. Was tut denn da so? Was mit dem Pierre is, weiß aa keiner. I am awake, Главный, but hungry. Omrin, I will go. Ab zur Treppe. Kalinka. All right. Da füre. Aimbot. Kalina hat plus eine Beweglichkeit erhalten. Warum auch immer, keine Ahnung. What are the chances I'll find a decent bottle of conditioner? Foxy, du gehst looten. Haben wir noch mehr AK? Leider nicht, aber wir haben a Messer. Das tun wir da dazu. Wieso kann ich jetzt da aus der Leiche das in den Rucksack vom Bert einlegen? Das macht überhaupt keinen Sinn. Aber überhaupt keinen. Bert, kannst du jetzt zum Beispiel da a AK nehmen? Das tät mich jetzt interessieren. Kannst du dir jetzt einfach Steroid geben? 2 von 0, nicht genug AP. Okay. Wolf, wie schaut's bei dir aus? Tu mal die Schrotflinten weg, kannst du die AK nehmen? Ja, hat zu wenig AP. Aber wir haben ja auch schon gegangen mit ihm. Wolf kriegt auf alle Fälle mal, kann er keine Granaten nehmen, das müssen wir vielleicht vorm Zug What's on your mind? If you think it's a good idea. Schickt ma damit. Ja, okay. Dann schickt ma da viere. Schaut gut aus. Die Munition, die brechen ma dann schon noch auf. Jetzt clearen ma erst einmal das Gebiet, weil sonst wären ma nämlich nicht fertig. Wir schaffen ma nicht mehr eine Mission innerhalb eines Streamzyklus. Möchtest du mich komplett verarschen? Freier schreibt: Alles, was du brauchst, verwerten an Waffen und Rüstungen. Wennst dei Schleider aufrüsten möchtest, kostet es einiges an Bauteile. Wie Schleider aufrüsten? Also wie Waffen aufrüsten. Geht das? Kann ich die einfach ausbauen zu bessere Waffen? Oder kann ich mir Waffenteile bauen, oder wie versteh ich das? Den toten Sniper plündern! Ja, das ist richtig. Vorausgesetzt, der ist nicht zu plündern. Oder, also du kannst nur plündern, was so blitzt a bissel. Ah, da unten liegt noch einer. Der blitzt, oder? Hat der grad blitzt? Ja, er da drin, der kann blitzen. Na, Bauteile wie Schalldämpfer, Reflexvisier, Zielfernrohr und so. I'm hurt. Ah, okay. Okay. Don't tease me. So, sie schickt ma zum Plündern da umme. Und ihm da. Was haben ma da? Oh ja, 9 Millimeter Mun, komm, halbe bra. Schad, dass da keinen Button gibt mit alles. Du kannst wenigstens die Regeln mit Gegenständen, nein. So. Yes? Die Frage is, wie ma da jetzt viere ruckern, ohne dass uns jemand sieht. You mean over there? Und in die Hocke. Kalinka, du ruckst hinten nei. It is luckier there than here, yes? Da muss schon noch irgendwo irgendwas da drin sein. Gibt's nicht anders. Wir verstecken uns hinter dem Auto oder am besten hinter den Bomben. Das ist, glaub ich, auch eine richtig gute Idee. Hab ich gehört. Da haben wir Kisten gehabt irgendwo und irgendwo hat's einen Geheimeingang gegeben. So. Omrin, ich bitte darum, dass du da aufgehst und dich in Position bringst. Sehr schön. Pay attention. This is how it's done, commando style. Und die zwei gingen da vorne über die Treppen. Keeping it low and slow. Okay. Sieht uns keiner. Foxy, wie weit kommst du? Gar nicht, gehst im Verborgen-Modus. Zug beendet. I completely brought the wrong outfit. Ich warte bloß, der wehrt sich. Also ich gehe mal schwer davon aus, dass da noch irgendjemand drin ist und der patrouilliert irgendwo hin und her. Und wenn der in unser Sichtfeld gerät, bevor, also wenn er uns sieht, bevor er mir sehen, haben wir ein Problemchen. Und ich mag jetzt da auch ganz ungern einfach aufsteigen, ich möcht da gern rechts einen hin und links einen hin. Technik, Altmaterial gefunden. Kann man sich das eigentlich irgendwie anzeigen lassen? Nicht wirklich, gell? Das looten wir am Schluss alles. Kalina here. Kalina here! Kalina, du positionierst dich mal da hinterm Auto und der Steroid kann eigentlich gar nix. Okay. Omrin. Komm. Good omen in clouds. Oh, da ist ein Fassel. Der Steroid hat noch nicht nachgeladen. Oh! Der kann nicht, zu wenig AP, hoppala. Ja, der Steroid ist nicht der. Oh, da kommt er. Oh shit, Motherfucker. Oh shit. Oh shit, da dürfen wir uns jetzt verstecken. Okay, wir verstecken uns da. Schauen wir, ob wir mit den Schrotflinten Leut aufkommen. Oh, das sollten wir mal nachladen. Seg ich den do? I have the villain in my sights. Ich seg en tatsächlich. Der is unverletzt. Mir kennen ihm a richtige in die Arme geben. A richtige mit ab in die Arme. Kalinka! Ab in die Arme! Trifft er nix mehr. Kalinka, das war meilenweit daneben. Some mischievous spirit got in my gun. Okay, legen wir uns lieber wieder hin. Seht er uns nimmer. Das is gut für uns. So, Omrin, wie schaut's bei dir aus? Kommst du bis zu dem umme? Ah, is zu weit weg. Is zu weit weg. Must not shoot from here. Okay, da müssen wir uns aber verstecken. So wie das is, da müssen wir uns verstecken. Da gehen wir da her und legen wir uns hin, tät ich vorschlagen. All the way there, Главный? So, währenddessen stürmen unsere Pumpgun-Dudes die Bude. So schaut's aus. Okay. Da rein. Omrin. Hinlegen. Was is mit Hinlegen? Zu wenig AP? Wie zu wenig AP? Müssen wir in d'Hocken gehen. Hilft net. Er seht uns eh net. Der Sniper seht uns nicht. Sehr gut. Wolf is on the prowl. Und der Wolf geht auch da rauf. Der Armlose und der Beinlose. Schleichen wir uns jetzt von hinten an. Zugende. Auto bei der Kalinka brennt. Was brennt das? Oh, scheiße, das, oh shit. Kann man das wegsprengen? Das wird der Ding, ist der Sniper nicht. Aber wir werden sehen. Learn it the hard way. Zugende. Oh, der schießt. Ready. Ach, der hat uns noch net gesehen. This is a bad place. I should leave. Not even elk will see Omrin. Gehen wir in die Verborgenheit und verstecken wir uns. So. Steroidsepp, du ladst einmal nach, damit nix passiert. Come on! Kommst zur Sicherheit auch mal nach. This is how it's done commando style. So, und wir zwei gehen wir nebeneinander auf, bis wir den Trottel finden. Technik, hackbares Gerät gefunden. Okay. Quiet. Tät mich jetzt fast interessieren, was passiert, wenn wir diesen Steroid hacken lassen. Wir müssen nochmal, wir müssen da außer. Wie kommt man da außer? Das is ja noch ewig. Da is er noch ewig hin. Schauen wir mal, feindlicher verborgener Zug. Das ist nur noch der Sniper, der da oben patrouilliert. I'm hurt. So viel zur Frage, ob das Auto explodieren kann oder nicht. Die Frage hat sich erübrigt. Die Dinge sind, wie sie sind. Oh! Hey, that hurt! Ja, das denk ich mir schon, dass das gehurtet hat. So, können wir mal langsam laufen. Nicht, dass der da herin umeinander patrouilliert. Und der vorn einer. Oh, der kann vorn und hinten einer. Was wir da jetzt zur Sicherheit deren? Jetzt deren wir da. In my sight. Oh, sie brauchen wir nicht. Wo ist der Wolf? Wo ist der Wolf? Du kommst da auf. Falls jetzt der da schon die Leiter ab und zu mal runtergeht oder nicht, wir wissen das ja nicht. Aber gut. Was haben wir da? Schlag. Zu. Was ist denn mit dem Wolf? Was ist mit seiner Schrotflinte? Gib dem Wolf einmal das Ding. Zu wenig AP. Na gut. Schrotflinte haben wir noch nicht nachgeladen. Zug beendet. Ah ja, jetzt kommt er wieder. Oh, oh, hat er mich jetzt gesehen? Ja. Yes? Zünden wir ihm nochmal eine. Have a good shot. Have a good shot. Diesmal aber in den Oberkörper. Na, ihm wieder in die Arme, damit er nicht treffen kann. Ja! Ungenau, ungeschützt. It hurts! This hurts, блять! Kalinka hat geschossen in Arm. Können wir uns nimmer healen. Oh, Kalinka, jetzt dürfen wir mir unten schauen, dass wir raufkommen. Jetzt warte mal, was passiert denn? I have a very easy plan. Okay. Das ist zwar vielleicht ein bisschen riskant mit dem Bert. Target locked. Ab in die Arme! Also, da hat er ja schon gekriegt. Ab in den Oberkörper! Easy. Hey there, foxy lady. Sie. How's about you and me sneak off into the bushes and you can show me how you like to hunt for nuts? Oh. Then maybe we'll find a couple of melons. Was? And you can show me how you determine if they're ripe. Sure thing, baby. I think I've got just the right tool for the job. Wow, you both are interested in so many things. That's nice. Was is denn mit dene zwo, Alter? Was is denn mit dene zwo, Alter? Sie zeigt ihm ihre Melonen? What? Es is halt genau das, was am Anfang, wenn wir das Spiel gestartet haben, was geheißen hat. Es is halt eine übertriebene Darstellung und Hommage an die Actionfilme der 80er. So. What? Ready? Yes? Ich möcht nochmal kurz daran erinnern, ich hab da keinen sterben sehen. Ihr? Ich hab da keinen sterben sehen. Let's move. So, jetzt sammeln wir erst einmal alle da und looten wir da. Bauteile. Wir rüsten uns für die nächste Mission aus. Das sag dir ich. Ready. So, Bertel. Sure. Wer is denn der Technik? Ich hätt gern das kleine Techniksymbol da dort, wer wer is. Ja, die Kalinka is ein Techniker. Was haben wir entsprechend Technik? 67, 43, 76. Der Steroid kann das Ding hacken. Hack mal. So, Bertel, du tust looten. Affirmative. Achtung, looten. Da gibt's einen Haufen Scheiß zum Looten. Was genau bringt uns Hacken? Oh, it's a bingo! Rucksack vom Bert, das kann er wieder nicht mitnehmen. T, alles nehmen. Jetzt kriegt erst einmal jeder zum Geburtstag, zum Abschluss der erfolgreichen Geschichte da. More walking. Mal auf da. Das Ding können wir hacken. Was bringt denn das Hacken? Ach, das bringt Kohle. Ja, easy. Was haben wir da? A fette Rüstung! Alles nehmen. Ah, jetzt haben wir den fetten Loot, Alter. Oh, leck. Ich möcht mal kurz betonen, dass das Spiel bis jetzt unfassbar gut is. Hab ich nicht damit gerechnet. Um ganz ehrlich zum sein, hab ich mit einem Spiel gerechnet, das halt wieder mal nicht ganz fertig is und lieblos hingeschissen wird. Hauptsache, es steht Jagged Alliance drauf. Is vielleicht 2023 nimmer die größte Marke im Strategiegenre, aber immer noch sehr wohlbekannt. Das is wirklich, bis jetzt is, ich hab keine Bugs noch nicht gesehen. Ich mein, ans Menü muss man sich ein bissel gewohnen und so, ja, sicher. Da haben wir ein Gewehr oben. Ja, jetzt Moment einmal, hat's nicht geheißen, ich kann die Dinger sofort verkaufen? Mit Rechtsklick. Modifizieren, ausrüsten, Schrott, vier Teile. Is das legit, dass ich das Ding jetzt zerleg in vier Schrottteile? Kann mir das jemand sagen, bevor ich das jetzt tue? Aber learn it the hard way. Durch diese Aktion wird der Gegenstand zerstört. Bist du sicher? Ja. Und jetzt hab ich vier Schrottteile gekriegt, oder was? Wo sind die? Das da. Bauteile. Also auf 86 geht. Das werden wir noch ein paar Mal machen müssen, weil wir nicht wissen, wohin mit dem ganzen Schund. Wo ist denn Steroid? Ja. Steroid. Guter Mann. Kann man mit Bild auf, Bild ab? Nein. Was war's? T und G. Da geht's ja noch viel weiter auf. Da müssen wir mal nachschauen. Müssen wir mal nachschauen, was da noch so oben ist. You got the wolf. So, Kalinka. Understood. Da ist das MG. Ist das das MG? Boah, leck, Alter, das hätt ma repariert. Jetzt hab ich's verstanden. Ja, gut. Ja, das war halt jetzt die Hau-drauf-Aktion. Weißt, was jetzt interessant war, diese Mission nochmal zum Spielen und sie von da aus da hinten rundum runter zum Schleichen. Wie wir durch das Minenfeld kommen, hab ich ehrlich gesagt keine Ahnung. Da auf, auf die Leiter, wir haben immer noch unentdeckt, gehen wir da auf, verstecken wir uns vor die ganzen Leut, zwicken wir eventuell da einen Zaun weg, schleichen wir uns da auf, reparieren das MG und fetzen den ganzen Platz einfach mit, was ist mit Alt? Ich hab doch schon Alt gedrückt. Ich hab schon Alt gedrückt. Drück bitte endlich Alt, Alt-Druckerbirger. Ja, Chat sagt, du bist da. Ich hab doch schon die ganze Zeit Alt gedrückt. Da ist doch alles angezeigt mit den kleinen Symbolen. Ich sag doch eh schon gar nichts mehr. Was? Jo. Ich weiß nicht, was der Plan ist. Was ist? Bravo, ich hab doch schon die ganze Zeit auf. I should be working out. So, was haben wir da herin? Brauchst du mir nicht verzählen, vielleicht ist der Steroid mit seiner Dings, so, das is doch a ganz klar a Munitionskisten da herum. Warum hat da keiner verzählt? Muss ich den Bertel auferschicken. Wieso kann ich jetzt eigentlich nimmer? So, plündern. Don't tease me. Wer hat denn die Brechstang? Wer hat Brechstang, Blärt? What's the plan, Chief? Wer hat denn die Brechstang? Der Wolf hat a Brechstang. Wieso kann ich jetzt mit dem Wolf? 10-4, Chief. Ach, weil's nicht durch die Mauer durchgeht. Ja, das is a bissel dumm. Aber gut. Die Dinger können mer direkt verkaufen. Dann haben mer. Das is a bissel komisch. Oh, leck, was is das? Linse. Für die Herstellung fortschrittlicher Waffenteile. Ja, easy. Das tun mer da einer. Und das tun mer da einer. Yes? Plündern. Alles nehmen. Dann gehen mer mit dem Wolf da oben. Wo is der Bert? Ready. Der Bert is da oben. Das Plündern kann a wenig schöner von der Hand gehen, muss ich ganz ehrlich sagen. So, du plünderst auf alle Fälle einmal diese Medizingeschichten da. Lass sie gleich mal um da. Yo. Und ansonsten, glaub ich, haben mer nix mehr. Seh ich das richtig? Irgendwo da haben mer noch a Kisten gehabt. Jetzt pass mer auf. Oh. Dann haben mer kein Wachposten, sondern a Kiste. Da is irgendwo a Kiste. Can do. Yes? Jetzt sind mer da oben und durchsucht den Platz. There is stuff to take. Ah, da haben mer die Kiste. There is stuff. Zündet Sprengkörper mit Fernzünder in der Nähe. C4 und Zeitzünder. Is ja nur geiler Scheiß! What's on your mind? Holy shit. Anybody got snack? Don't tease me. Aber mir haben auch ganz schön verletzt. Muss man auch sagen. So, ist es das MG? MG-Stellungen fügen hohen Schaden zu, haben aber einen festen Feuerwinkel. Söldner können das MG benutzen, Gegner können ebenfalls Stellungen errichten. Das richten mer jetzt einmal schnell. Die Frage is, wer kann das reparieren? Mit G nach unten, T, G nach unten, nein, nicht. O. So, reparier das Ding mal. Wer war das von wegen, das wär der Fail? Das wollt ich damit sagen eigentlich. Ich hab da nur feinstes Pro-Gaming gesehen. Und a bissel Dusel. A bissel Dusel auch. Und a bissel Unwissenheit. Technikcheck erfolgreich. Maschinengewehr repariert. Bedienen. Kann ich da jetzt einfach mal ballern? Tak. Nein, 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 nicht runnergehen. Rindviech. Das is aber nicht das MG, oder? Das mer mitnehmen sollen. Kein Wappen, Nebel, schwacher Zaun, Kiste, Hintertür. Ah, Minenfeld. Der Bunker is a Sektor Richtung Westen. Kann ich, wart einmal. So. Ah ja. In H3, woher weißt jetzt du das? Das haben mer vorher irgendwo gelesen. Mir haben in diesem Sektor da, im alten Bunker unter dem Sektor The Rust H3 befindet sich ein großes Waffenlager. Haben das Informationen, die senden Angriff, die im Sektor Smaragdküste I3 versorgt die Legion mit Sprengkörpern. Ach, das müssen mer auch noch, also man müsste, naja, ich versteh schon. Notizen. Notizen. Rettung des Präsidenten. Präsident, den Major zur Strecke bringen. Die Legion, Hilfe für das Dorf. Basil benötigt ein MG42, um den Sektor bla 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 zu beschützen. Im Bunker in Sektor The Rust H3 befindet sich. Ah, okay. Also im Bunker in H3, also da drin. Okay. Gut. Ja, versteh schon, versteh schon, versteh schon. Ja, ich denke, mir haben alles geplündert. Da haben mer noch was. Bevor mer da irgendwo nochmal zum Kämpfen anfangen, is auf alle Fälle sehr viel Zeit notwendig, um sich zu heilen, et cetera, et cetera. Yes? What? Ready. Und jetzt versammeln mer uns einmal beim Pierre und hören mer uns an, was der zum Verzählen hat. Der sitzt nämlich da oben noch in der Hocken und eigentlich sollt mer dich hinrichten, du Arschloch! So schaut's aus, Mister Pierre. Habt's uns ganz schön zugesetzt. Der Bertel hat's ganz schön genau beinand gehabt. So, jetzt muss ich erst einmal lurren. Lurren, lurren, lurren. Tutorial, Wertgegenstände, was, die verkaufen mer auch gleich. Stapel verkaufen, ja, damit's frei wird. So, der Bert gibt jetzt erst einmal sei Westen ab. Dafür kriegt er die gute Westen. Der Steroid ist Frontkämpfer. Der kriegt aa e Westen. Pistolen ab da hinein. Der Wolf kriegt auf alle Fälle eine AK. Oder Schrotflinten und eine AK. Der kann richtig gut schießen, der Deiwel. Dann der Bert. Hat e AK und e Uzi. Mache mer gleich mal so. Sehr gut. So, der Wolf ist unser Sprengstoffexperte, glaub ich, wenn ich mich richtig erinnere. Der kriegt gleich mal noch e Granaten hinten rein. Und koi Schrotflinten mehr. Wer kriegt denn noch eine? Amrin, du kriegst en Karabiner und das Messer behalt er sich sowieso. Kalina, du behältst das Messer, kriegst aber noch eine Pistole dazu. Munition dun mer in die Truppvorräte. Steroid kriegt das Ding zum Auf... Ja, okay. Foxy, deine gstungenen zwo Waffen san das Allerletzte. Du kriegst jetzt einmal zwo Berettas und damit du aa endlich einmal mitschießen kannst, ebenfalls eine AK. Der Amrin ist unser absoluter Sniper. Der Steroid kriegt auch noch eine AK. Das schaut doch richtig stabil aus, Kinder. Da schauen mer doch auf einen Schlag richtig stabil aus. Oh, da haben mer noch drei Granaten. Sprengstoff 43, 8, 0, 10, 7, 13. Also der Einzige, der mit Sprengstoff anständig umgehen kann, ist er. Da die komische Knarre, da, die verkauft Schrottteile. Du, jetzt pass auf, das tät mich jetzt interessieren, ob man dafür Bauteile oder Schrottteile kriegt. Wir haben 86, jetzt machen wir das Ding kaputt. Schrott, sechs Teile. Der Revolver taugt mir überhaupt nicht. Ah ja, also Schrottteile, wir kriegen Munition zurück und wir kriegen Bauteile. Das ganze C4-Zeig, das kriegt natürlich auch der Wolf, unser Sprengstoffmeister. Kalinka ist ein Sniper, die braucht kein Dings zum Zwicken, das kriegt der Wolf. Ah, Gott, ich liebe diese Fernbeziehungen. Die Artikel treffen bis ins Mark, wird über das Gegenstandsmenü verwendet, Einmalgebrauch, erhöht Treffsicherheit. Das geben wir doch am Amrin. Amrin! Das musst du lesen. Du bist unser Todessniper. Jetzt san mer richtig stabil beinand. Richtig stabil beinand. Rechtsklick und hernehmen. Ach, ist das so ein, was dauerhaft? Ah. Ich hab gemeint, das ist ein, deswegen hab ich's jetzt so belächelt. Ich hab gemeint, kurz vor seinem Schuss nimmst du das Ding her, dann liest du halt schnell eine Zeitung so, ach so, so zielt man also. Ja, Moment, da muss ich anhalten, ein bissel weniger wackeln. Okay, passt. Macht wieder zu. Kriegt für den einen Schuss halt plus eins auf Treffsicherheit und dann ist es wieder vorbei. Die kriegt er dauerhaft. Lesen, Amrin. Fernbeziehungen, ja sicher. Great! Großartig! Now I am stronger. Now I get extra rations. Es ist aber nicht dort gestanden, was er gekriegt hat. Aber ich geh mal davon aus, Treffsicherheit und Geschicklichkeit, oder? Die hängt auch ein bissel mit Dings zusammen. Revolver noch für den Wolf. Was braucht er? Ja, stimmt, einen Revolver. Ja, scheiße. Ah, doch, kann man ihm tatsächlich noch geben. Da kriegt noch einen Revolver und eine Granaten. Haben wir jetzt noch einen mit einer Schrotflinten? Nicht wirklich. Die Schrotflinten hat uns voll sauber den Arsch gerettet, gell? Ah, der Steroid hat eine Schrotflinten, das passt schon. Und eventuell geb ich em Bertel noch eine. Weil die Uzi, ja, die ist ganz nett, aber Schrotflinten regelt halt. Da nemm ich lieber die AK her. So, jetzt lassen wir mal alle durch. Durchgeladen. Durchgeladen. Plan, Chief. Durchgeladen. Durchgeladen. I'm awake, Главный, but hungry. Durchgeladen. Durchgeladen. I should be working out. Nachladen. Oh, jetzt gingen uns die Schuss aus. Das ist 7,62er NATO-Munition. Was ist da jetzt bei ihm drin? 7,62er WP Standard. Ach, das sind Hohlspitzgeschosse. Okay. Ja, gut. Wenn unser Trupp einmal, wenn das kein Like nicht wert ist. Bevor sie wieder alle schleichen! Press the like button. If you don't press the like button, Hashtag Kackfrisur. Okay. So. Pierre, jetzt verzeih uns noch ein wenig was zum Schluss aus. Komm. Ceasefire, mercenaire. You have won. There is no shame in losing to stronger warriors. My life is in your hands. Ja, dann werd ich dir jetzt eine Kugel in den Kopf schießen, du Arschloch. Zeit zu sterben, du kannst gehen. Boah. Klassische YouTube-Abstimmung. Für des is gemacht worden. Achtung. Wart, kann ich des net im OBS mache? Des is echt schade. Sonst tat's noch e bissel schneller gehen. Jetzt pass auf. Achtung, Achtung. Es folgt eine Umfrage im Chat. Umfrage starten. Soll Pierre leben oder sterben? Und los. Für alle, die des noch nie gesehen haben, im Chat, im YouTube-Chat, is jetzt ganz oben eine Umfrage. Da kannst du eineklicken und es wird dann nur einmal gezählt und so weiter. Und ihr könnt jetzt darüber entscheiden, ob der Pierre leben oder sterben soll. Ich glaub, ja, da schreibt's eh schon gar net. Der Winky schreibt: „Fragen zuerst aus.“ Ich tat en jetzt halt wirklich erst ausfragen und dann tat ich en wahrscheinlich sogar leben lassen. In der Hoffnung, er schlagt sich auf unsere Seiten, weil er so beeindruckt ist von uns. So hätt ich's jetzt auch da. Wir werden erst noch fragen: „Was wirst du tun, wenn wir dich gehen lassen?“ Interessiert mich auch. Ihr entscheidet. Bis jetzt sind wir bei 59 Prozent. Ich sag das, was ist, ich tat en leben lassen. Wahrscheinlich, je nachdem, was er jetzt da sagt, ich tat's ihm glauben. Ich glaube, er hat Ehre und lügt nicht. Währenddessen ihr abstimmt's noch, könnt's abstimmen und ich tu noch dabei ausfragen. The Major has him back in his camp. Don't even think about trying to rescue him. On the mainland, there is no other power but the Legion and no god but the Major himself. Aber er ist schon sehr loyal auch dem Präsidenten und Major gegenüber. When can we go? Okay. Was wirst du tun, wenn wir dich gehen lassen? You may have bested me, but my life belongs to the Legion. I will not lie to you. I will report to the Major, and he will probably order me to hunt you down and kill you. If you don't want that, you know what to do. You should hunt elk or rabbit instead. Much better for stew. Hat's diesen Kommentar jetzt braucht, Omrin? Ja, Freunde der Sonne, ihr habt's mit 56 Prozent dafür gestimmt, dass mer'n wegdern. Und er will nicht lügen, hat er gesagt. Er ist der Legion, er macht also den Eindruck, als war er der Legion sehr loyal gegenüber. Und wenn mer den jetzt gehen lassen, dann kommt er wieder. Und mich tät fast interessieren, was dann passiert, wenn er wieder kommt. Ob dann vielleicht weiterfragen: „Wo finden wir den Major?“ Oh, gut, dass du's gesagt hast, das hätt ich jetzt nicht gesehen. It is not a big secret, but you won't learn it from me. Kill me if you will. I am no traitor. Er sagt uns nicht, wo der Major ist. 57 Prozent sind für Sterben! Freunde der Sonne, it's time to die. I understand. The Major teaches us to show no mercy to a beaten enemy. Ernie hat 30 Loyalität dazu gewonnen. Sieht man das jetzt auch? Tatsächlich. Nicht in super awesome schön, aber für das, dass das kein Triple, oh, plus Stolz, plus was, was, was? Ernie hat 10 Loyalität dazu gewonnen, Auftrag, oh, lecker, jetzt hat das Zeug einer geschwappt. Oh, wir haben ein Level Up. Oder was ist das da? Stufenaufstieg! Ah, das schauen wir uns auch noch an. Na, wir lassen uns Zeit. Söldner erhalten bei jedem Stufenaufstieg einen Vorteil. Hohe Werte, zum Beispiel bei Gesundheit oder Kraft, entscheiden darüber, welche Vorteile einem Charakter zur Verfügung stehen. Wenn du in Vorteile investierst, die mit einem bestimmten Wert verbunden sind, werden bessere Vorteile verfügbar. Jetzt können wir leveln. Können wir mir da auch Punkte nochmal verteilen oder so? Oder wie läuft das? Also, warte mal. Erholung für Wunden, Stufe 2. Krieg ich da jetzt einen Punkt irgendwo ein, oder was? Beweglichkeit, Geschicklichkeit, Führungsqualitäten, Treffsicherheit. Wie läuft das? Da steht jetzt da plus 1. Oben rechts. Ach, Ach, ich kann ihm entweder einen so einen Punkt geben. Da drin, oder was? Wieso steht da nur bei Führungsqualität Felderfahrung plus 1? Verstehe ich nicht. Oder halt sowas da. Vorteilsstufenaufstieg. Werte 70, 80, 90. Gesundheit, Beweglichkeit. Erhalte 15 Eifer. Beim Erleiden von Schaden wird zunächst Eifer aufgebraucht, ehe TP verbraucht werden. Bauchlage. Ein Charakter in Bauchlage ist schwerer durch Fernangriffe zu treffen, bewegt sich aber deutlich langsamer. Wechseln zur Bauchlage ist gratis. Zusätzlich 20 % Schadensreduktion bei Sprengkörpern in Bauchlage. Das sind lauter, das ist jetzt wieder. Er ist doch eher so der Frontmann. Ah, ich verstehe. Der Tree wird erst freigeschaltet, wenn wir in Gesundheit 80 Punkte bis 90 haben und mindestens aber vorher schon da herin einen Vorteil ausgewählt haben. Ich verstehe. Aber wir kriegen Das heißt, ich kann da gar nichts. Ah, das macht er dann. Okay. Ja, lesen wir mal durch. Kraft, maximale Trefferpunkte um 20 % erhöht. Das ist für auch nicht schlecht. Beweglichkeit. Erhalte gratis Bewegung, nachdem du einen Nahkampf ausgeführt hast. Zum Nahkampf wird's nicht kommen. Flankierer. Verursache 15 % mehr Schaden gegen Feinde mit Status flankiert. Erhöhte Gratis-Bewegung Reichweite, wenn eine leichte oder keine Rüstung getragen wird. Ich bin voll gepanzert, schwer bewaffnet und es wird nur geballert, Kinder. Das ist so meine Taktik. Geschicklichkeit. Langsamere Entdeckung durch Feinde beim Schleichen. Gescheitertes heimliches Töten verursacht 20 % mehr Schaden. Ermöglicht Crit bei Unterbrechen-Angriffen. Automatisches Nachladen bei Überwachung-Nutzung im vorherigen Zug. Meisterschütze, erhalte 5 % zusätzliche Crit-Chance bei jedem Zielen. Weisheit stellt 20 % TP mehr wieder her, wenn Verbinden eingesetzt wird. Erhalte Gratis-Bewegung, wenn du Verbinden beim Verbündeten einsetzt. Ja, das kriegt Foxy, unser Medic. Feuerwaffenangriff, ablenkender Schuss, entfernt Überwachung und Festnageln, löst keine Unterbrechenangriffe aus. Arterie durchtrennt, kein Schadenabzug für Schüsse auf Arme und Beine. Das ist stark, Alter. Aufs Blinky oben rechts klicken. Na, da kann ich nix klicken. Ich muss eins von dene Perks auswählen. Und ich sag das, wie es ist. Ich glaub, dass ich ganz standardmäßig tanky vorn die TP erhöhe als erstes. AP hat er genug, finde ich. Also im Nahkampf interessiert mich gar nicht. Verursache 15 % mehr Schaden gegen flankiert. Und leichte Rüstung wird's nicht geben. Ja, entscheide weise, mein junger Padawan. Normalerweise müsst ich jetzt jedes einzelne Perk von da noch aa noch fünfmal durchlesen, bis ich's einigermaßen im Kopf hab und dann mich für einen Weg entscheide. Aber ich nehm plus TP. Ich hab nämlich schon den Eindruck gehabt, der hat am Anfang zwei, drei Kugeln gefangen und da hat sich die Lebensleiste schon extrem schnell nach unten bewegt. Darum, das schadet gar nicht. Gib ihm. Ah, das war. Oh, leck, ich hab schon gemeint, ich muss. Ach, ich kann ja nur. Verursache 10 % Schaden pro Verletzung, begrenzt auf 50 %. Das schadet da überhaupt nicht. Boah, da muss doch der Schrotflintenmann, muss doch dann brutal sein. Gibst dem mehr TP, fette Rüstung und was weiß ich was alles, lässt dem zwei, drei Kugeln fangen, dann ist er fünfmal verletzt und dann gibst einem eine mit der Schrotflinten und machst 200 Schaden. Das ist schon wieder total broken. Ja, geil. S, Werte. Da wird das ganze Ding mitprotokolliert, oder wie? Stufe 1, Tag 7 von Tag 2. Geil. Ah, gut. Oh, shit. Hoppla! Das nehmen wir. Bestätigen. Hätt ich's fast noch übersehen. Don't tease me. Will do. Ja, um Gottes Willen ist das ein gutes Spiel. Um Gottes Willen ist das ein gutes Spiel, Kinder. Kommando, Satellitenansicht. Ja, und beim nächsten Mal, beim nächsten und wahrscheinlich letzten Mal, sollen wir das nächsten Montag nochmal spielen. Ich bin schon dafür. Weil wenn nicht, dann weiß ich, was ich jetzt dann nach dem Stream tue. Beziehungsweise heute wahrscheinlich nimmer lang, aber morgen dann. Kann Kannst des net aa schon bei die annern mache? Nein. Pass auf. Do is überall, also jetzt hat er's halt nimmer dort, der Bert, der hat do so a kleines goldenes Symbol gehabt und des haben die annern net zum Aufleveln. Es is die Frage, leveln die überhaupt auf? Haben die so was wie Erfahrungsleisten? Spiel's halt, frag net. Eine Runde geht noch. Herr Thieringer! Merci für den Resub. Bussi aufs Nussi und gute Nacht ebenfalls. Like net vergessen! Nochmal Top Game. Ja, klar, weiter so. Was is denn des Russian Fishing eigentlich für a Spiel? Klingt gut. Dynamit? Es is a Fishing Simulator. Do könne mer uns gleich noch a bissel unterhalten. So, Kinder! Heilige Scheiße. Hab ich aa net damit gerechnet. Des waren bis jetzt die zwei unerwartetsten Perlen des Jahres. Des Alien-Spiel, es is sehr speziell, weiß ich, aber egal. Und das hier. Wer Rundenstrategie mag, ich hab noch net viel gespielt jetzt, seit mal insgesamt 4 Stunden, bin immer noch relativ planlos, aber oh mein Gott, wer Rundenstrategie mag, XCOM, XCOM 2 vor allem, blind kaufen, glaub ich. Hab ich das Gefühl. Obwohl ich erst seit 4 Stunden drinsteck. So, mache mer zu. Mache mer zu. Hauptmenü, ja. Steuerung is noch a bissel gewöhnungsbedürftig, aber des is bei sichene Spiel. Des is ja aa geil gemacht. Schau dir den Startbildschirm an. Des sin unsere Söldner, oder? Ja, natürlich. Des is Foxy, der Bert sitzt vorn, der Amryn, der Wolf, Fox, Kalinka und der, geil. Sehr geil. It's all about the detail. Ja? Der Startscreen hat schon mehr Details als Fallout 76. Heilige Scheiße nochmal. So sieht's nämlich aus. Freunde der Sonne, für alle, die sich jetzt auf alle Fälle wieder schleichen, erst einmal nochmal ab in den Chat. Eine schöne Gruß an den Nachschau-Squad. Küsschen aufs Nüsschen. Danke fürs Zuschauen an alle, die sich schleichen. Like nicht vergessen, das würde mir sehr, sehr, sehr viel bedeuten. Und jetzt schleich. Und ich mein damit übrigens nicht das komische kleine. Was ist denn eigentlich mit meinem Barthaar da? Was soll denn das? Alter, ist das grau und lang. What the fuck ist das, Alter? Geh weg jetzt. Ist weg. Gut, passt. Merch nicht vergessen, nur noch bis um 12 gratis Versand. Gibt's sonst noch was zum Sagen, was irgendwie wichtig ist, bevor sich die Hälfte wieder schleicht? Ich weiß es nicht. Und kein 12.872 Gigabyte Day One Patch. Ich hab nix mitgekriegt, ob ich irgendwas runterladen hab müssen in der Zwischenzeit, muss ich ganz ehrlich sagen. Vergiss die Verträge nicht, Birger. Mir ist gesagt worden, da werd ich drauf hingewiesen. Auf die Verträge, wenn die auslaufen mit die Söldner. Das werden wir nächsten Montag rausfinden. So. Sehr geil. Sehr geiles Spiel. Um Gottes Willen. So. Was gibt's sonst noch zum Verzählen? Gibt's irgendwas zum Verzählen? Ich weiß es auch nicht. Freunde der Sonne, wir haben nur noch 2 Wochen. Dann ist Sommerpause. Ich kann's fast nicht erwarten. Der Sommerurlaub ist einfach immer das Geilste und die Vorzeit davor ist einfach immer, das ist eigentlich noch geiler wie der Urlaub dann einfach selber. 2 Wochen noch, vorher haben wir eh schon mal drüber geredet, ich weiß jetzt grad nicht mehr auswendig, wie es, glaub ich, war, der Doggy, weiß nicht mehr, 9 Tage, der hat noch 9 Tage. Wo fliegt's denn hin? Bis jetzt einmal noch überhaupt nirgendswo, gar nirgends. Wir überlegen mal, ob wir nochmal fortfahren, weil eben der Malle-Urlaub an sich nicht so geil war. Aber ich hab auch kein Geldscheißer nicht und wie es in der letzten Podcast, jetzt darf ich nicht spoilern. Es sind alle Podcast-Folgen für die ganze Sommerpause sind schon fertig und ich kann mich nicht mehr erinnern dran, wann wir über was geredet haben. Wir reden mal irgendwann einmal über Geld. Und warum ich ein genickerter Huhn bin, deswegen ist zweimal in Urlaub fahren echt die absolute Todesausnahme, das müssen wir uns gut überlegen. Wissen wir noch nicht. Wissen wir noch nicht. Ist ein Haufen Geld. Ja, braucht man nicht schmatzen. Vor allem im August, da kostet's nochmal mehr wie im Juni. Und ja, wenn wir nicht wieder in ein Scheißloch einwollen, wo's Klo nicht funktioniert. Und solche Geschichten. Es gibt eine Mod des Herstellers mit Prozentanzeige für Treffer. Du, ganz ehrlich, ich bin ganz zufrieden damit, dass es keine Prozentanzeige gibt. Da spiel ich lieber ein paar Stunden in Jagged Alliance und krieg's ins Gefühl, was ist mit der Reichweite gut, trifft's gut. Da mag ich gar kein, da bin ich bloß wieder lästig, wenn dort steht 89 Prozent und ich schieß dreimal daneben. Wie ihr gehört habt, der Arme braucht mehr Geld, spenden, bis die Karten geht. Nein, Schluss, das war nicht damit gemeint. Das war nicht damit gemeint, Kinder. Lilopan brauchst nirgendwo hin, außer du magst den Geruch von Verbrannten. Ja, ich hab's schon gehört. Rhodos is schon zu, da kann man net mehr hinfliegen. Kos brennt, Rhodos brennt, Malle brennt, überall brennt's. Sagt man die am Pichelsteiner in Ring? Ich weiß net mehr, was das is, also glaub ich, wirst du wahrscheinlich die Antwort selber geben können. Naja, aber ich bin erst mal, mei, ich möcht halt wieder mal versuchen, weg von dem Kasten, so gut wie ich kann. Wenn's Wetter natürlich beschissen is, so wie heit, dann setz ich mich natürlich her und spiel irgendwas. Da denn sonst. Ansonsten, jetzt weiß ich was. Wer hat denn übers Wochenende die Diablo 4 Season genossen? Hand hoch. Da tät ich mich gern noch schnell 5 Minuten drüber unterhalten. Weil das eine absolute scheiß beschissene Frechheit is, Blizzard. Eine absolut beschissene Frechheit. Wer die Diablo Season gespielt hat, bitte mit Klasse und was für Level das habt. Und eine Schulnote für die Season von 1 bis 6. Ot sagt, hab ich, nö, gar nicht erst angefangen, ich war dabei, aber genossen hab ich es nicht. Einfach nur, wer's gespielt hat. Wer's Spiel gar nicht hat oder sonst irgendwas, das is jetzt eigentlich irrelevant. Das wird dann ein bissel schwierig. Es wird dann ein bissel schwierig, wenn ich da jetzt natürlich drüber red. Ich werd jetzt da nicht jeden einzelnen Begriff erklären, den ich jetzt gleich von mir gebe, aber gut. Okay, Barbar, Level 86, not bad, Note 4, seh ich sehr ähnlich. Ich bin bloß nicht 86, sondern 71. Mage, roundabout 30, okay. Druide 42, Note 4, kapier die Season nicht. Das kann ich vielleicht schon gleich einmal erklären. Note 5, oh, Level 35 Necro, okay. Dudu 31, sie hat sich redlich bemüht. Sie war stets bemüht. Jäger 55, Note 3, okay. 35, Necro, Note 4, Blizzard hat's geschafft, aus einem geilen Game eine scheiß Season zu drucken. Necro Level 64, Bone Spear, Bitch! Hunter Level 20, Note 4 is ein bissel eine Frechheit. Ja, es kommt, ich mag euch jetzt da natürlich nicht beeinflussen, was ich für eine Frechheit find. Ich find vielleicht auch ein bissel was anderes eine Frechheit wie einige von euch. Ich seh natürlich ein paar, der Doggy is zum Beispiel 16 Level über mir, hat also ein paar mehr Stunden hineingebuttert als ich und ich hab schon viel Stunden eingebuttert. Ich, wenn nicht von Anfang an den scheiß Wirbelbarb gespielt hätt, sondern gleich den scheiß Hota-Barb, dann war ich wahrscheinlich auch schon 80 aufwärts. Aber gut. Ja, die Season is nicht geil, hab mir nahe gemacht, für die bin ich jetzt aber 80, ob's das is, Kacknote. Alter, Manu, nochmal. Was is das für ein Satz, Alter? Ja, die Season is nicht geil, hab mir nahe gemacht, für die bin jetzt ob 80, ob's das is, Kacknote 5. Nahe Dinge is Mage. Ja, nahe kann Mage sein, ja, das stimmt. Oh, wieder gefettfingert. Timson, guten Abend! Komm erst rein und gehör dann auch zum Nachschau-Squad für heute. Herr Timson, merci für deinen Resub und fühlen Sie sich, Zukunfts-Timson, fühlen Sie sich vom Vergangenheitsbirger und Zukunftsbirger gleichzeitig vom Paradox-Birger nachträglich gegrüßt. Habe die Ehre. Schreibrechnung 7. Es ist einfach halt der Scheiß, dass nix Neues dabei ist. Okay. Ah ja, ich seh schon, ein paar haben schon dabei das gespielt. Also jetzt passt auf. Ich bin Barb. Angefangen wollte ich als Wirbler. Wie gesagt, ich hab vorher noch keinen Barb gespielt, außer kurz einmal in der Beta und dachte mir, es wird schon irgendwie hinhauen. Es hat auch mit Mühe und Not hingehauen, aber der Barb tut sich am Anfang extrem schwer, einen Rage zum halten. Und dann wirbelst du 2 Sekunden, machst genau null Schaden und dann musst du wieder draufhauen, wirbeln, drauf, also völlig behindert. Und bis dann einigermaßen gegangen ist, hab ich so den Eindruck gehabt, der scheiß Wirbelbarb macht keinen Schaden und dann war's mir zu dumm. Dann war ich so kurz davor, dass ich aufhör. Da war ich, glaub ich, so Level 35, 40, 45, irgend sowas. Ungefähr da, so ans Anischmecken an World Tier 3. Und dann hat's angefangen, hab ich mir gedacht, weißt was, jetzt probierst einfach einmal einen anderen Build aus, befasst dich mit, dann hab ich das Legendary Aspekt-Dings gefunden für einen Hammer of the Ancients, dass sich der so aufteilt, wenn's dann Boden drauf haust, und ein paar andere Aspekte hab ich auch gehabt, die einigermaßen dazu passen. Und ich, das probierst du jetzt einfach einmal aus und hab dann so vorgespannt, Alter, mit dem Leap in den Haufen rein, zweimal mit die Zweihandwaffen schnell zuhauen, Wut aufbauen und dann mit einem Hammer am Bildschirm löschen. Satisfying as fuck. Und auf einmal macht das Ding nämlich auch Schaden. Weil man denkt, Alter, okay, ich kann also doch Elite löschen und muss da nicht, weiß ich nicht, 10 Sekunden im Kreis umeinander wirbeln wie ein Vollmongo, bis da irgendwas einmal stirbt. Okay. Wieder reingezockt. Und dann ist's aber losgegangen. Und deswegen kriegt von mir die Season auch Irgendwas, die Note zwischen 4 und 5. Und zwar, der Weg dahin zu World Tier 3. Das is nochmal, wer, Hand hoch, oder Hand aufs Herz, wer macht die schon mit Level 50? Ja, keine alte Sau. Jeder versucht da mit Level 43, 44, 45 vorher schon eini zum gehen. Und das Level Scaling is die absolut beschissenste Scheiße, die ich jemals gesehen hab. Es is egal in wo, den allerersten Wolf, wenn ich auf die Welt komm, den ich derschlag. Da geh ich hin, bup, derschlag dich. Bup, bist du tot, mit vier Schaden. Dann bin ich Level 72 und geh zu demselben Wolf wieder hin. Dann is er auch plötzlich Level 72 und braucht auf einmal aber 5000 Schaden, dass er stirbt. Völlig behindert. Und dieses Level-Differenz-System, ich war dann so kurz vor World Tier 3, war ich richtig gut beinand. Richtig gute Items gehabt, richtig gute Trade-Aspekte gehabt und war richtig stark. Also maßlos overpowered für das Level, was ich eigentlich bin. Das heißt, ich müsst halt locker eigentlich da einikommen nach World Tier 3. Was mach ich? Ich geh in diese Kathedrale da eini, spiel das Ding durch, hau en Elias zusammen, das is ja ganz gut gegangen, hab ich gedacht, okay, passt. Viecher waren doch fünf, sechs Level über mir und hab mir dann gedacht, so, dieses Level-System so. Dieses Differenzsystem. Wenn die Viecher fünf Level über dir sind, is scheißegal, wie viel du ausholst und wie stark du bist, weil du prozentual runterskaliert wirst im Vergleich zu dem Level deiner Gegner. Und das wird umso schlimmer, je größer der Levelunterschied ist. Und das, wenn ich einmal in meinem Kopf drin hab, so, sag mal, was mach ich hier eigentlich? Mit jeder Stufe, die ich auflevel, fühlt sie sich an, als tät ich schwächer werden als stärker. Was ist das für eine Behinderung? Ich hab grad die volle Kanone Überwaffen gefunden und es interessiert aber keinen, wenn ich höher in die Level gehen will. Das hat mich am Anfang getriggert ohne Ende. Dann ist Gott sei Dank die Umstellung vom Wirbler auf den Hammer of the Ancients gekommen und dann hat's Gameplay wieder mehr Spaß gemacht, sagen wir's so. So, das war mal das Erste. War ich nicht sehr begeistert. Nummer zwei. Und das ist definitiv, da bin ich mir fast sicher, dass das neu ist. Zum Start vor eineinhalb Monat. Du warst fertig mit World Tier 3, du darfst dann in World Tier 3 eini, da steht dort, du musst Level 50 sein. Dann schaltest du um auf World Tier 3, dann sind da auch die Viecher mindestens Level 50 oder halt so hoch wie du. Ja, aber mindestens Level 50. Und jetzt sind's mindestens Level 55. Kann mir irgendjemand sagen, ob das beim Start auch schon so war? Ich glaub nämlich nicht. Und in die Helltides sind die sogar nochmal drei Level über dir. Das heißt, ich geh mit Level 43 her, mach die Kathedrale für den scheiß World Tier 3. Dann bin ich Level 43 und tu mich da schon hart, dass ich auf Level 50 Elite-Viecher draufprügel. Okay? Oder sie mich one-hitten, weil ich nix aushalt. Jetzt kommen die daher, ich schaff das. Jetzt sind die Viecher aber nicht Level 50, sondern Level 55. Und damit 12 Level höher wie ich. Da weiß jetzt wahrscheinlich ja jeder, was ungefähr passieren wird, wenn ich in World Tier 3 einen Dungeon mach. Oh, da ist eine Elite, bumm, bin tot. Toll. Tolle Wurst. Wow. Egal wie stark du bist, die ficken dich einfach aus dem Leben, weil's 12 Level über dir sind. Da war ich dann lästig. Das heißt für mich so, ich hab voll das Erfolgserlebnis, so, wow, geil, ja, wir haben das ziemlich früh geschafft, ab nach World Tier 3, suchen wir uns gleich einmal Waffen und los geht's und los geht's, die skaliert und pusht dich am Anfang einmal am meisten. Und dann gehst du eini und dann stellst fest, so, Moment mal, die Viecher waren doch vorher nicht alle Level 55 und in die Helltides sind's Level 58. Da sind's 17 Level über mir. Da bringst du nix um. Das kannst du vergessen, Alter. Die schauen dich an und du bist tot. Weil du so von der Leveldifferenz so dermaßen runterskaliert wirst, dass du keinen Schaden mehr machst und bei jedem Viech One-Hit bist. Das war eine absolute Todesleidung, dass ich da ein paar Viecher derschlag, bis da endlich so eine Holy-Waffen außerfällt, die mir plus 300, 400, auf einen Schlag plus 300, 400 DPS gibt, damit ich einigermaßen einen Schaden in dieser Welt Tier 3 mach. Und diese Leidung, dann durch diese scheiß Dungeons, du, oh, leck, ich hätt fast gekotzt. Und dann dasselbe nochmal auf World Tier 4. Hab ich gestern, Samstag oder am Sonntag hab ich's gemacht. Da war ich drin mit, da ist dann dasselbe Spielchen wieder, nicht auf Level 50, sondern auf Level 70. Da war ich mit Level 63 drin. Hat mit Müh und Not, ja, aber es is einigermaßen gange. Es is wieder einigermaßen gange, also den World Tier Dungeon zum Schaffe. Das war einigermaßen okay. Ich bin a, zwei Mal gestorben, glaub ich. Ich mein, die Elite, die hauen doch ganz schön zu, vor allem wenn se 7 Level über dir sind. Und dann gehst wieder in World Tier 4, dann sind die Viecher aber nicht 70, sondern 75. Und die in die Helltides sind 78. Mein Gott, was meinst, was das für eine Leidung war? Mich von Level 63 auf Level 70 durch die Albtraum-Dungeons zu quälen, Alter. Ich rast aus. Die haben aber die Skalierung geändert mit dem Vorbereitungspatch für die Season, darum kommt da der Unterschied so krass vor. Ja, und dann kommt auch noch dazu, dass die Season Mechanik is auch nicht so wirklich geil. Es ist alles Timegating. Alles. Die 5 Level vom World Tier Start auf 55 anheben, beziehungsweise von 70 auf 75, hat einzig und allein den Sinn, dass du nicht so schnell in die neue Stufe reinkommst, nicht so schnell Erfahrung kriegst, was sie ohnehin schon generft haben. Das ist einmal das Erste. Dann, vielleicht fällt das auch bloß mir auf, keine Ahnung, ich unterstelle einer trotzdem Absicht. Ab World Tier 3, na gut, alle Albtraum-Dungeons eigentlich. 9 von 10 Albtraum-Dungeons, egal welche, han die roten oder grünen Geister drin. Diese dämlichen Arschlöcher, wenn du auf einen draufhaust, wo rundrum immer fünfe spawnen, die alle sich im Kreis um dich aufstellen und weggängen. Das ist doch hundertprozentig Absicht, damit du ja ein paar Sekunden länger brauchst, durch den scheiß Dungeon zum Kommen. Ist das nur mir aufgefallen oder ist das noch jemandem aufgefallen? Es sind nur die grünen oder roten Geister. Und ab und zu dazwischen einmal ein paar andere Mobs. Aber in jedem Dungeon han diese Geister. Da, ohne Scheiß, ich wär fast ausgerast. Wer ist 90? Was, was, wer ist 90? Bora Bayer schreibt 90. Ja, Dungeon Keeper 2 Rack neu kaufen, die Husos. Was? Hab bisher, was ist mit Ubisoft? Birgi, was sagst du zu Ubisoft? Das hab ich schon gehört, dass die deine Spiele löschen für die, das war eigentlich fast ein Kruzifix wert. Was du gerade beschreibst, ist alles, was im Patch 1.10 gekommen ist. Damit wollten sie Power Farming, Bashing blocken. Ja, das haben sie super toll gemacht. Bin trotzdem Level 70. Ich hab viel gespielt, aber nicht extrem viel. Und wenn ich von Anfang an den Hammer of the Ancients gespielt hätt, dann wär ich schon 80, leicht. Warum auch am ersten WE Level 100 sein? Ja, das is the sound of the season. That's the game. Pimmelvergleich. Ganz einfach. Wer ist der erste Hunderter? Wer ist der erste Hunderter in der Ladder? Wer hat am schnellsten den ersten Albtraum-Dungeon auf 100? Wer ist der Erste in der Season, der Uber-Lilith killt? Et cetera, et cetera. Dazu braucht man aber mehr Endgame-Content. Und das ist auch was, was mir abgeht. Ich hätt gern Uber-Kampagnenbosse. Ich hätt gern was, warum gibt's nur Uber-Lilith? Warum gibt's kein Uber-Andariel? Warum gibt's den komischen Hund da mit die drei Köpf nicht als Uber-Ding und so? Und das schon zwischen, nicht erst auf Level 100, die dann Level 150 ist, sondern auf Level 70, 75, 80, damit ich ein Ziel vor Augen hab. Ich hab null Motivation, das Spiel mehr zum Spielen. Ich bin jetzt Level 70. Es gibt noch ein paar vereinzelte Items, die könnten noch ein bissel besser sein. Ich hab jetzt halt auf Level 70 hab ich schon eine 805er und eine 807er Waffen. Recht viel besser wird's nimmer. Und die ist auch noch einigermaßen gut gerollt von den Stats und so. Also. Also, keine Ahnung. Bin ich nicht so begeistert. Kriegt von mir auch eine 4 bis 5. Allerdings ist auch sehr schwer zu bemerken und sehr einfach zu bemerken, dass die Season schon lang fertig war. Die haben da nicht onigewerkt, die Season war schon fertig bei Release. Das mit den komischen kleinen Boinkerl da, die man anstatt Edelsteine in Ringe und in Amulette reinstecken kann, ja. Ja, es ist ganz nett. Aber es haut mich jetzt auch nicht vom Hocker. Gut, dass ich die neue Klasse gespielt hab, sonst hätt ich überhaupt keinen Bock nicht gehabt. Und ja, ich versteh auch nicht, warum sie die Mechanik nicht drin lassen. So besonders ist jetzt die auch nicht und macht die Builds so kaputt, dass man's wieder wegtun muss. Keine Ahnung. Also für die nächste Season 2, spätestens Season 3, dürfen sie sich richtig was ausdenken mit einer richtig großen Mechanik und einer Storyline et cetera et cetera. Ansonsten hat Diablo 4 ein richtig krasses Problem. Mit die Leit, die wiederkommen und wieder spielen. Vor allem mit die Core-Spieler, die die Season spielen wollen. Wie ich zum Beispiel und auch einige von euch. Und die Leit, die nicht verstehen, was eine Season soll, da ist es sowieso wurscht dann. Da ist um das gegangen, dass bei GOG meine Einkünfte schon, ach so. Chorspieler, ich bin Chorspieler. Spreng i! Du wartst doch a bloß den ganzen Tag in dem Chat da drin, dass du irgendein Wortscheiß außerhauen kannst. Sag's, wie's is. Ja. Ja, das mit Ubisoft, da muss ich mich auseinandersetzen damit. Was hab ich von Ubisoft? Ist Anno 1800 Ubisoft? Muss ich mal schnell schauen. Ubisoft. Offizielle Website. Kann man sich da einloggen? Log mal ein, Alter. Brudi, log ein. Ich log mich mal schnell ein. Ist Ubisoft Anno 1800, darf ich nimmer spielen? Ist es der, warum nicht? Assassin's Creed Codename Jade. Na, da kannst du mir am Arsch lecken. Wenn du jetzt meine Spiele da gelöscht hast, dann scheiß ich dir ins Gesicht, das sagt der. Zuletzt gespielte Spiele: Steep, Anno und die Division 2. Gehört mir das jetzt noch oder nicht oder schon? Oder was ist da? Kontoinformationen, bla, keine Ahnung. Also ich glaub, ich hab auf alle Fälle, ich hab meinen Account. 9 Jahre mit Ubi. Ich hab schon seit 9 Jahren einen Ubisoft-Account und nicht, was, und hab drei Spiele im Besitz. Ja, herzlichen Glückwunsch. Na gut. Also, mal kurz für die Leute, die vielleicht nicht wissen, um was das geht. Ubisoft löscht, glaube ich, inaktive User-Accounts. Aber auch die, mit denen Käufe getätigt wurden. Das bedeutet, wenn du dort zum Beispiel, wie ich jetzt, deswegen hab ich jetzt gleich mal nachgeschaut, ich hab mir Anno 1800 gekauft und hab das letzte Mal gespielt, keine Ahnung, vor Minimum 2 Jahren. Also oder Minimum einem Jahr, keine Ahnung. Also ich hab Minimum seit über einem Jahr kein Ubisoft, ich hab mich nimmer eingeloggt, kein gar nix. Und dann löscht es deinen Account mit einem bezahlten Spiel. Das ist dann weg. Da kassiert Ubisoft grad einen fetten Shitstorm, dass du einen Vogel kriegst. Völlig zu Recht im Übrigen auch. Und das kostet ja richtig Geld. Das, wenn Leute, viele kriegen das mit, das kostet ja richtig Geld. Bei denen Wichser kauf ich nie wieder was, weil ich mir nicht sicher sein kann, dass sie meinen Account irgendwann löschen. Erst nach 4 Jahren Inaktivität und man wird sogar noch einen Monat vorher informiert. Angeblich, ja, angeblich. Naja. Ja, trotzdem, egal. Ich hab das Spiel gekauft, das gehört mir. Fick dich, Ubisoft. Kannst du meinen Account löschen? Zu was denn? Der Toto schreibt frech, ja, das ist extrem frech. Das ist meines Erachtens, das ist a rechtswidrig. Ich hab das gekauft und jetzt, da steht nirgendswo, das ist meins. Scheiß digitale Scheiße, sag ich dir, wie's ist. Dann lob ich mir die gute alte Zeit, stell ich mir a Box da rein und dann hab ich das Spiel. Aus. Naja, gut. So, Freunde der Sonne, jetzt ist's noch 10:30. Jetzt gehen wir ins Betti. So schaut's aus. Hast du die 8000 Seiten AGB auch gelesen? Ja, sicherlich hab ich die gelesen. Aber sonst nichts zum tun in meinem Leben. Dankeschön fürs Zuschauen. Dankeschön an jeden Einzelnen für seine Donations. Dankeschön an jeden Einzelnen für die neuen Mitgliedschaften. Da waren halt auch wieder einige dabei. Dankeschön für die Resubs und Dankeschön für die alten Mitgliedschaften. Küsschen aufs Nüsschen. Dankeschön fürs Zugucken. Like nicht vergessen, zum 1000. Mal jetzt. Dankeschön für die Beteiligung im Chat und ich hoffe nach wie vor, ihr seid zufrieden damit, wie der Stream auf YouTube ist und es ist einigermaßen erträglich und man gewohnt sich einigermaßen dran. Ich hoffe, die Qualität stimmt auch. Heute hat's einmal nix geheißen, glaube ich, im Chat zumindest. Ich war aber allerdings auch eine Stunde lang sehr vertieft im Spiel, dass es einmal geruckelt hat. Ich hoffe, die Qualität passt. Das möcht ich nimmer hergeben, sag ich dir, wie's ist. Aber ist schon auch traurig, dass wir nicht mehr auf Twitch streamen dürfen. Das ist echt bitter. Ich krieg jeden Tag, jeden Tag mehrmals E-Mails, dass mir jemand auf Twitch folgt, et cetera, et cetera. Die lesen alle nicht, was im Profil steht, die sehen den Offline-Banner nicht, nix. Dass keine Streams mehr auf Twitch gibt und so. Das ist extrem ärgerlich. Und ich glaube auch nach wie vor immer noch, haben wir letztes Mal schon drüber geredet, ich glaube immer noch, es ist ein bisschen der Anfang vom Ende, wenn ich ganz ehrlich bin. Aber da ist auch noch lang hin. Da ist noch extrem lang hin. Nochmal, weil letztes Mal hab ich einiges an Nachrichten gekriegt. Ah, ja, nicht aufhören. Ich habe nicht vor, aufzuhören. Okay? So, bestätige. Und jetzt halt schleicht's euch. Wir sehen uns am Micker mit Russenfischen. Das wird gut. Schauen wir mal, was das für eine Scheiße wird, Alter. Ich hab ja lustigerweise, wollte ich eigentlich erst Fishing Planet spielen, aber da hab ich schon 30 oder 40 Stunden investiert, vor Jahren irgendwann einmal. Und das kenn ich doch ein bissel. Dann hab ich gedacht, weißt du was, hau Fishing Planet ein und probieren wir einfach das einmal aus. Wir brauchen einen Lückenfüller für Mittwoch. Nächsten Montag werden wir nochmal die letzte Runde Jagged Alliance spielen. Unfassbar gutes Spiel, ich kann's gar net oft genug sagen. Und nächsten Mittwoch, also am Mittwoch in einer Woche, macht ma einen Sommerpause-Urlaubsschmarz, wie ma das immer dän, einfach 2 Stunden, 3 Stunden lang irgendeine Scheiße labern. Und dann werd ich mich gekonnt verabschieden. Ah, auf den Abend freu ich mich schon. Das is auch gut, ich muss dann zwar noch, ich sag mal, 1, 1,5 Tag dann was tun, aber is ja vollkommen wurscht, aber wenn's den Urlaub so schmeckst und es ist wieder, eine Passage ist abgeschlossen, du weißt jetzt, das ist das best fucking feeling in the world. Neben Faucher und neben Depp und so weiter. Und jetzt schleicht's euch. Herzlichen Dank! Howdy! Wahrscheinlich hat's Birgerin jetzt wieder aus dem Bett rausgekommen, die geht momentan relativ früh ins Bett. Schleicht's euch! Hashtag Strapse! Hashtag Schmusitäten? So ein Scheiß, keine Ahnung. Hashtag Okulonzen! Richtig, ab in den Chat. Bis Micker, 20 Uhr.